Aufdrehen. Und wir können switchen gleich, oder? Hat heute ein bisschen länger gedauert, der Loading Screen. I know, I know. Aber so ist das manchmal. Hallo zusammen, was geht? Ein wunderschön. Uiuiui, heute sieht man mir an, dass ich anders andere als Fitikowski bin. Kann ich ja eigentlich so drin lassen. Uiuiui. So. Chat. Are you ready to rumble? Ach, ich freue mich schon, was gleich passieren wird. Die einen oder anderen werden es vielleicht schon gesehen haben. Gleich wird Arbeitszeitbetrug gemacht. Nichts Neues für mich, definitiv. Nein, Spaß beiseite. In plus minus 10 Minuten geht's los. Na, wir ziehen heute den Stream vor. Normalerweise wäre morgen. Morgen habe ich aber Presentation. Das bedeutet, ich habe mir das so überlegt mit meiner Freundin, die hat nämlich auch am gleichen Tag wie ich Präsentation, dass wir danach irgendwie essen gehen. Und da kommt mir dieses Event, das wir jetzt heute haben, eigentlich gerade gut gelegen. Es geht perfekt auf. Was nicht so ganz aufgegangen ist, ist, dass ich nicht so fit bin. Aber who fucking cares? Irgendwie heute gefühlt 16 Stunden gepennt. Und ja. Ich bin immerhin wieder genug fit, um Arbeitszeitbetrug zu betreiben. Yeah, boy. So schaut's nämlich aus. Und wir haben heute vieles vor. Ich habe das Spiel noch nie gespielt, Dale Johnson. Ich habe keine Ahnung, was da auf mich zukommen wird. Aber ich freue mich drauf. Ich freue mich mega drauf. Endlich mal wieder ein Event. Letztes Event war ein bisschen keck bei mir. Da ging Magen-Darm los. Vorletztes Event war ich krank. Nee, verhindert. Ich hatte da irgendeinen wichtigen Termin. Irgendwas mit Schule war da, genau. Den konnte ich nicht verschieben. Wenn ich verschoben hätte, dann wäre ich am Arsch gewesen. Also ist auch schon ewig her. Ich glaube, das letzte Mal war es, als wir Peak gespielt haben. Das war, boah, wann haben wir Peak gespielt? Im September 25. Bro, fast ein Jahr wieder her. Pü. Und dann Lockdown-Protokoll, genau, das war ja das, wo ich die Magen-Darm hatte. Auch immer schön, dass der Zeitstempel immer noch stimmt. Ja, jetzt bin ich wieder so einigermaßen Fitterowski und versuchen da ein bisschen mitzuwirken als Homeoffice-Spezialist. Kennt man sich natürlich bestens aus. Ich habe das Spiel noch nie gespielt, Leute. Also habt ein bisschen bitte Nachsicht. So. By the way, an der Stelle nochmal kleiner Call bezüglich, was ist hier eigentlich für ein komischer Rahmen? Nee, kleiner Call, ich habe ein neues Video hochgeladen. Dann guckt doch mal gerne auf YouTube vorbei. Oh, jetzt habe ich das Spiel gestartet. Und den hier nicht verschoben. Ja, Bruder, ich habe ja. Ist ja am Aufladen. Was ist. Scheiße, das ist ja kein Akku mehr. Nein! Nein! Gott sei Dank ist das Kabel so lang, dass das funktioniert. So, hier. Ihr seht noch nichts. Aber das ist halb so schlimm. Es geht nämlich gleich los. Kann ich das irgendwie einstellen, dass man hier borderless, save? Dann pausiert die Musik. Egal. Anyways, anywho. Ich weiß gar nicht, wie groß die Lobbys sein dürfen. Aber ja. By the way, ich bin aktuell ein bisschen hart schockiert, wie die Fußball-WM läuft. Alter, was hat Spanien da getrieben? What has Spain doing? Das muss man erstmal schaffen, was die geschafft haben, Alter. Da komplett gegen Kap Verde irgendwie nur ein Unentschieden zu spielen und dann es fertig bringen, dass also der Torhüter, der hat ja geisteskrank viele Follower generiert. Weiß gar nicht mehr. Wie hieß der nochmal? Der Torhüter von Kap Verde? Vozinha. Der hat vor dem Spiel, hatte der 50.000 Follower. Und jetzt nach dem Spiel oder einen Tag danach hat er einfach 9,1 Millionen Follower. Bruder, was ist da los? Das ist crazy, Mann. Darüber müsste man, oder der ist komplett fame geworden jetzt dadurch. Spieler des Tages oder so hat er auch gekriegt, Alter. Der hat ausgesorgt. Ich habe ja angenommen. Ah, jetzt hat's funktioniert. So, jetzt weiß ich nicht, was wir machen, ob wir Ingame Voice machen werden oder nicht. Ah. Aus dem Stream. Alright. Ah. So, mal gucken, ob funktioniert. Chat, ich bin gleich bei euch, ne? Yes. So, kann ich jetzt hier. So, kann ich jetzt hier rumswitchen? Ich glaube schon. So, das hat alles geklappt. Jawollo. Jawollo. Dann, welcher war's? Das war der hier. Ah, Keck. Das war der hier und hier kann ich ja. Hier, genau. Wie heißt das Spiel nochmal, was wir spielen? Dale, Johnson, Bro, wo ist das? Hä? Ah. Perfekt. So. So, ich bin drüber. Machen wir hier mal das aus. Gut. Dann warten wir jetzt mal, bis alle da sind. Machst du nicht mit? Nein, mache nicht mit. Oh! Hey. Ich habe meine. Warte, ah, das ist schon hure lang her. Never mind, ich habe nichts gesagt. Ich bin voll scheiße im Tippen. Geht mir genauso aktuell. Irgendwie ein paar haben mega gute Riecher, aber For an dieser real? WM läuft es so wild gerade, das ist insane. Also, das mit Spanien hat niemand gesehen kommen. Trust. Das mit der Schweiz auch nicht. Da bin ich Ey, ich finde enttäuscht. Das so lustig. Haben wir mal ein Team angeschaut, unser Team? Alle 1 gegen 1, alle ein Punkt, alles eins, alles eins. Ja, und die Gruppe, wo Spanien drinnen ist, auch. Ach du Scheiße. Lustig. Aber Es ist der insane. Nanox, Alter. Hallo. Da hat irgendwie etwas am Laufen, der Nanox. For real. Hallo zusammen. Hi. Hello. Sind Sie schon Hello. am Stream? Darf man Stream schon anhaben, Ja, sicher. wenn man hier drin ist? Ich Let's go! Ich habe dir auch schon eine Einladung geschickt für Stream Together. Oh mein Gott. Tihi. Ich bin slow, my bad. Alles Es geht gut. schnell hier. Es geht sehr schnell hier. Ich zappe Das immer ist raus. super. Komisch. So. Hey, ich habe heute mega Hey, Probleme habt ihr das gehabt mit dem mitbekommen mit Spiel. dem kapverdischen Goalie? Der hat vor dem Spanien-Match irgendwie 50.000 Follower gehabt und jetzt nach dem Match, also ich habe jetzt vorhin geschaut, hat er 9,1 Millionen Follower. Boah. Das ist crazy. Hoppla, Yes. Roger, ey. Der Match hat ihn richtig Fame gemacht. Das, ja. Aber ist es Nice, Kap Verde, easy. wo das erste Mal Yes. an der WM dabei ist? Ja. Ja. Ich glaube, meine Kollegin kommt von dort und sie hat etwas gesagt. Das, glaube, special ist. Ich bin gerade verwirrt. Bin ich im Stream Together drin oder bin ich nicht im Stream Together? What Du the bist mit hell drin. Du is bist mir angezeigt Du bist worden, drinnen, ja. Machopi. Ich habe einfach kein Shared Chat, Hallo weil there. nachher dann on-stream, weißt du, dann kann man easy einfach streamen. Ja, voll. Ja. Ja, voll. Miteinander. Ja, fair. Hallo! Ey, Hallo. by the way, schnell Hallo, ein hallo, Update. hallo, Der hallo, hallo, Parzi hallo, muss hallo, ganz kurz, hallo, hallo, den hallo, PC hallo, neu hallo, starten, hallo, hallo. inklusive Stream. Er hat irgendwie technische Probleme gerade. Ja, bei mir funktioniert Stream Together eh nicht, weil Anruf ist voll. Was? Der Anruf ist momentan voll, es Ah, können nur sechs sechs von Personen sechs. gleichzeitig. Das ist Crazy. nur Scheiße. Crazy. Twitch, we love Twitch. Aber ey, dann. Ah, warte, Parzi ist bei mir dann. Kacke, ey. Kann man das nicht. Crazy. Crazy. Also schlussendlich sind wir ja, glaube ich, etwa 12 Creators. Das heisst, wir würden ja zwei Gruppen so machen, ungefähr. Mit dem Stream Voll. Together. Das wird sogar actually sehr viel Sinn machen. Wow. Nanox. Ah, we love Hey. it. Habt ihr das Problem auch, dass euch ein Spiel immer raustappt, wenn ihr auf einen anderen Bildschirm draufdrückt? Du musst Borderless rein tun. Bei der Einstellung. Ah, Yes. eigentlich. Hä? Ja, Also, Also, ja, tut er ja, einfach pausieren. Ich habe More heute sogar das Problem Settings. gehabt, es hat mir das Spiel gang zu, also der Bildschirm hat abgestellt, wenn ich bin rausgetappt. Also lustigerweise ist nicht mal das das Problem gewesen, sondern eher, dass ich dann plötzlich auf dem anderen Schirm das Spiel gestartet bekommen habe. Habe ich auch Ah, muss ich jetzt nochmal raus, Mann. Ah, logisch muss ich noch einmal raus. Settings. Einmal mit Profis. Ja, nein. Einmal mit Profis, Hey, Samuel, bitte. darf ich schnell fragen, ist der Voice nachher in-game? Yes. Also mit Discord mute nachher? Ja. Yes. Okay, ah, das hätte ich vielleicht noch müssen testen. Danke. All good. Yes. Ja, also ich hoffe, du hast nicht das gleiche Mikrofon, weil es nimmt einfach Standardmikrofon. Yes. Standard. Ah, ja. Das ist völlig Bin ich. okay. Darum bin ich vorhin rein, was auch noch Wobei- eingestellt. Aha. Meinst du, sie ist anders bräuchte für den Stream, oder wie meinst du? Nein, das vielleicht das Gleiche würdest du nicht, dass irgendwie tönst in-game, wie als wenn du mit einem Toaster würdest reden. Aha, ja, das ist, glaube ich, sie. Ich muss die Settings schauen. Ich hoffe, Youngster, hello, ja, heute und nicht morgen, darum, heute ein bisschen speziell. Warte, ich gehe nochmal schnell aus der Lobby raus. Ach, ich will nicht pink sein. Ich schaue, dass ich da unter Umständen noch. Aber warte, nein, das ist ja nachher in-game. Damn! Aber man kann jetzt ja gar keine Einstellungen machen. Also, Ja, Nein, du eigene müsstest aus der Einstellungen. Lobby raus, damit du deine Einstellungen kannst machen im Ja. Fall. Ah, das Ja. crazy. Aber Borderless, Ja, ja, das hat mir geholfen. Aber ich halt, wenn Dankeschön. das Game startet, nicht immer noch die Einstellungen Bitte. machen. Nehme ich an. Hey, League ist aktuell sehr ein heikles Thema, Jungschen. Und zwar, ich bin richtig, richtig mad. Wo bin ich? Hä? Aha, lul. The hell? Ich habe plötzlich meinen Stream noch offen gehabt. Und zwar, mir ist etwas. Es regt mich richtig auf. Es regt mich richtig auf, was aktuell mit den Lobbys abgeht. Es ist. Ach, ich könnte wirklich brüllen. Ich könnte wirklich brüllen. Schau mal das an. Ich bin. Warte, sieht man überhaupt den Bildschirm? Ja, man sieht. Schau dir das mal an. Ich bin da kurz vor Gold 3 gewesen. Dann kommt der Patch raus, bumm. Jetzt Silber 3. Bro, what the hell? Ich habe in den letzten 30 Tagen, in den letzten 7 Tagen minus 270 LP gemacht. Meine Winrate, Bro, what the hell ist los? 7 gewonnen, 23 verloren. Weißt du, und dann machst du das Game gut, aber du verlierst es gleich, weil deine Teammates gehen go inten. Es ist crazy. Es ist crazy. Ja. Yes. Ja. Ja. Der Nanox Mein hat ein Mic Soundboard. Und funktioniert. Welcome to LOL. Ja, Lizard. Ey, es ist wirklich, ich könnte heulen, Bro. Ich könnte wirklich heulen. Ey, wenn von Gold bis auf Silber 4 runtergeht. Also, Riot hat irgendwie ein Patch letzte Woche rausgebracht und seitdem her läuft so scheiße bei mir. Ey, ich verstehe die Leute nicht. Riot hat sich gedacht, weißt du was? Du kriegst alle Bastarden ab in die Lobbys. Ey, Digga, ich geh 20-2 mit Smolder. Nö. Mein Toplaner geht 0-20 als Volibear, rennt einfach runter, schreibt: "I'm just trolling." Dann nächste Runde, ich pick Smolder. Mein Supporter flamet mich ab Sekunde 30. Warum pick ich Smolder? Du bist ein Hurensohn, ich bann nächstes Mal Smolder. Digga, anstatt zu spielen, ich versteh's nicht. Ich versteh's einfach nicht, Mann. Ich könnte wirklich heulen. Han auch lustige Lobbys gehabt in Normals, ja. Also, Normals ist okay, aber Alter, in Ranked, meine Güte, ich. Ach, weißt du, das Ding ist, ich habe ja Gott sei Dank, habe ich es geschafft, Gold zu kommen. Ich habe mein Ziel erreicht, was ich da hinten aufgepinnt habe, aufgehangen habe. Dieses Ziel ist abgehakt für dieses Jahr. Jetzt geht es halt einfach nur noch darum, Schadensbegrenzung zu machen und nicht wieder Bronze zu fallen. Und ja, Gott sei Dank habe ich ja noch die A bis Z Challenge, sonst würde ich League komplett deinstallieren. Ich habe mir jetzt auch vorgenommen, auf meinem Main-Account eine Zeit lang nicht mehr zu spielen. Einfach nur, damit ich nicht den Spaß an League verliere. Es ist, ach, ich könnte wirklich, keine Ahnung, die letzten Tage waren nicht so gut, aber anyways. Ich hoffe, euch geht's gut. Ich hoffe, ihr seid auch so Fan wie der kapverdische Torwart mittlerweile. Und ja. Immer wieder ein paar Mayhems für das Spaßspiel ist wichtig und richtig. Yes, Jungs, müssen wir rein. Es ist ja noch ein Dings. Das ist ein Manager. Ein Manager. Es ist noch ein Manager. Checken. I'm sorry. Hab nichts gesagt. Njam, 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 njam. Also, wir haben drei Slakers. Wird das vorgegeben? Oder vom Game? Yes. Ja, das ist wie bei Among Us. Also das Game, so ganz kurz erklärt, das Game ist aufgebaut wie Among Us. Einfach spielt es im Büro. Wir haben sechs Specialists, das sind einfach die normalen Workers, glaube ich. Und drei Slackers. Slackers sind halt wirklich die Imposter sozusagen und die begehen aktiv Arbeitszeitbetrug. Also dort haben wir ganz, ganz, ganz wilde Quests, die wir müssen machen, dass ihr die Specialists aufhaltet from doing good work. Und der Manager ist eigentlich einfach der Tatschmeister, der die Meetings einberuft, wo nachher die Entscheidung fällt, wer wird gekickt. Und genau, nachher kann man aber auch wie als Geist, wenn man jetzt rausgevotet wird, kann man dann als Geist gleich noch mitschauen. Und Ah, so ein bisschen wie bei Nein, also Peak, ist es wenn man nicht als down ist. Hausmeister? Ist es nicht Hausmeister Ah, mal, gewesen? Hausmeister ist man. Yes. Aber nach einer gewissen Anzahl Hausmeister, glaube ich, dann. Ah, ich kann da einen einstellen. Wir können einfach. Ich mache auch gerade 12. Ja. So Ich gut. würde sagen, Dann werden einfach. Ja, alle einfach Hausmeister. Wir können alle noch ein bisschen Dann, Scheissdreck machen. Genau. Kann man noch Leute abschlagen? Ich glaube, man kann Ah. die Leute. Gut. Was? Schön. Vielleicht, maybe. Ich weiß es nicht. Aber ich würde sagen, wenn wir alle ready sind, machen wir uns parat in-game. Und es läuft auch alles über In-Game Voice. Und ja. Hi Niki, ich spiele mit, unter anderem sind am Start Liza Licious, Majopi, Pazi, Nanox, Aquaria, Swiss Jogi, Marashu. Ja, schau mal auf Twitch oder so, dann weißt du, wer alles dabei ist, Niki. Und hi, wie geht's? Also, wenn niemand etwas noch zu sagen hat, Noch Ich Frage. begebe Arbeitszeitbetrug. Wo kann ich mich bewerben? Nice. Oh. Indeed CH oder so, gibt's das? Wie? What? Also, Hallo wenn wir das Mausi, noch hier ist ready wieder machen euer im Game. Juicy Arbeitszeitbetrüger. Oh, der Gary und der Frido sind noch gekommen. Hallo. Entschuldigung für die Verspätung. Moin, alles Entschuldigung. gut. Wir fangen sind noch schon gut an mit dem Biogas- Hallo, Schneiden. hallo, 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 Wir sind im hallo, Fall hallo, grad- hallo, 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 hallo. Wir sind im Fall gerade so noch on time gekommen. Wirklich. Yes. Das war knapp gewesen, das ist sehr knapp gewesen. Ja, es ist wirklich Weil ich nicht knapp gewesen. kontrolliere. Aber es ist schwer, sich zu kontrollieren. Was los sind wir da an, Mann? Was los sind wir da an? Gary und Frido, sind ihr beide auch live auf Twitch? Yes. Ah, Top. Gern Dann bei mir dürft ihr melden. gerne beim Schöcki euch sonst melden für einen Stream Ja. together. Ja, ist gut. Leise, könntest du mir nochmal die Einladung schon schicken? Natürlich, jetzt muss ich schnell fragen, wer hat gefragt? Der Gary. Der Gary. Gary! Hey, Nanox lacht mich nicht aus. Das Lachen ist einfach so legendär, ey. Alter, das ist gleich so eine Lache von fucking Batman, ey. Ich sehe es schon kommen, der Nanox an der Switzerland die ganze Zeit das Lachen am Ablassen. Yes. For real. Du hörst es dann auch IRL. You know? Ah, das wird dann höllisch. Das wird, also da hört es dann einfach so durch den ganzen Streamer Balken durch, einfach so um Nanox seine Lachen. Oh Gott. Ist zu? Oh nein. Nein, please God, no. Please. Oh nein. Es eskaliert, es eskaliert. Ja, wir anfangen, also. Warte, der Gary ist noch nicht drin. Muss Nach man der Jawohl. können wir uns alle ready machen. Wir haben einen Button dort ready und nachher starten wir rein. Ein Ja. Button. Meine zwei Leute Genau. Dann bin ich Dann muss ich nur mal Yes. Stream together. Mir. Beim Beim Swiss Chucky. Chucky. So, Ist man jetzt eigentlich fehlt nur bereit, noch der wenn man Frido. durchgestrichen ist oder nicht? Ich komme nicht Doch. raus. Wenn man durchgestrichen Yes. ist, dann ist es gut. Der ist ready, Okay. der bist ready, wenn du durchgestrichen bist. Yes. Was soll ich mich bei dir melden? Ich werde noch so schizophren. Warum, Jungs? Warum? Was ist los? Ready machen. Weil dann starten wir sicher schon mal rein. Einfach noch Chucky. Yes. Du. Sorry. Nein, lass! Gut. Hell yeah. Und jetzt gern alle muten. Yes! Alright, viel So, let's go. Maybe liegt's am Soundboard. Ja, Jungs, das Soundboard is wild. Hä? Listen up! Team, E-Mails, hallo Mausis! Achtung, stopp, stopp! Oh, danke, hast du es gesagt. Ja, sehr gern. Oh mein Gott. Die sind richtig riesig bei mir. Jetzt hört dich Märeli. Okay, ich muss das Audio ein bisschen lauter machen. Herzlich willkommen zu meiner PowerPoint-Präsentation. Hallo, Manager? Nani Maschela, Schien Manager. Ich will nicht Manager sein. Entschuldigung, was bin ich? Ich weiß schon wieder gar nicht, was man eigentlich machen muss als Manager. Alright, ja, Gibt's dann keine gehst du arbeiten. Gibt's keine Motivational Speech zum Start vom Arbeitstag? Oder so? Also, jetzt gehen wir arbeiten, oder? Jawohl. Nein, wir probieren es mit Arbeiten. Ah, jetzt erst mal gibt's ein Hoi Chef! Wieso ist Meeting? Hallo, wieso ist Meeting? Hallo, warum gibt's das Meeting? Hallo! Meeting, hallo! Es geht zu schnell! Was ist denn Es geht hier zu los? schnell. Ich will. Sorry. Wie kann ich abholen? Könnt wieder gehen. Mit F und D Enter. Produktives Meeting haben wir Finde gut ich gemacht, gut, Tobi. Leute. Aber kann irgendwie ich glaube, mit der Bruder. Zeit vergisst du mehr. Und das macht wirklich Spaß. Ey, das Haben wir ist jetzt- recht schnell gegangen. Okay. Das Meeting muss jetzt irgendjemand Hallo, gekickt werden. Meeting. Schliessen du auf, Mann! Man kann nicht Hallo, kicken. Du musst nach den 7 Minuten jemanden kicken, den Manager, sonst wird er gekickt, sozusagen. Aber in dem Fall muss ich jetzt hier nicht innen hocken. Hallo Chef! Chef, guter Chef! Schöne Grüße aus Boscha aus Kroatien. Chat, wir müssen jetzt unseren Platz. Schau da, Ich bin überfordert. Also, ich glaube, wir sind einfach zu viel im Meeting Point, hä? Ich höre dich, ja. Hey, super. Ich hätte nochmal jemanden mehr, der Bock hat. Yes. Sali Frido. Ist auch so Bock heute zum Arbeiten? Ja, Ja, unbedingt. Du musst mich nein, einfach aber daran erinnern, dann nach dieser Runde. Ja, Gary, Super. kurze Frage. Was haltest du davon, dass die Kaffeemaschine wieder nicht läuft? Wo ist der scheiß Ey, WC, wer den ich hat sie anmelden muss? wieder verstoppt? Also, ich habe so eine Vermutung, aber sag jetzt nicht weiter. Ich glaube, der Parzi ist es gewesen. Darum ist es so lang gegangen. Ich muss mich an den PC anmelden, ich weiß nicht mal wo. Du dreckiger kleiner Lüge. Ja, aber was, wer hat letztes Mal die Tasse vergessen? Ey, das ist einfach asozial. Ich bin schon an deinem PC schauen, WoW Hardcore Level 60. Ja, gell? Ja, ich gehe zum HR, dass du wieder angelangt hast, ohne dass ich das will. Du hast den PC eben nicht gesperrt, hast unsere IT-Richtlinie noch nicht gelesen, das Mail. Ja, hast du die Haarrichtlinie gelesen, dass du mich unsittlich berührt hast? Oh, aber du, das bleibt unter uns, oder? Eben, wir könnten das einfach mit einem kleinen Spank lösen. Oh, ja. So, ich brauche jetzt einen Kaffee. Ich hoffe, du verstopfst ihn wieder. Du hockst auf Ah. dem Platz. Entschuldigung. Alles. Ist mein erster Tag da, ich habe keine Ahnung. Ja. Okay, was muss ich da machen? E-Mail schreiben. Irgendwo ein Blatt angehängt, aus Versehen. Hä, ich hab das Blatt verloren. Hey, hallo, was soll das? Ist das nicht die Raucherecke? Nein, ich weiß immer noch nicht, wo ich durch muss. Wo ist mein Arbeitsplatz? Tax Sales Forecast. So, endlich kann ich checken, wie man die Kaffeetasse in die Hand nimmt. Hey, heute brauche ich drei Kaffees. Chef, ich bin am Kaffeesaufen. Hä? Wo gibt's Kaffee? Ah, da hinten. Oh, da gibt's Wir haben Bier. die Tasse denen vergessen. Ah, nein. Hä, was passiert hier? So, also, ich brauche jetzt meinen Kaffee. Weiss nicht jemand, ob man das Push total kann umschalten? Ja, in den Einstellungen. Ah, Ich habe zum Beispiel Always On drin. ja, ich will ab. Aquaria, du hast schon wieder so lange zum Wasser füllen. Es ist unglaublich mit dir. Ja, sorry, ich hab verzaubert. Hey, time is costing, is expensive. Oh. Wie tut man Wassertasse? Ja, siehst du, hey. Ja. Ich habe erst einen Kaffee gehabt, tut mir leid. So, tun wir mal arbeiten, oder? Use Computer, also gehen wir mal Mails anschauen. Hello, your email found me. Neue E-Mail bekommen. Sunrise Finance. Ui, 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 das ist ganz komisches Zeugs, was ich da bekomme. Ja. Ei, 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 heute bin ich wieder produktiv. Ja, leck du mir, ey. Das machst du super. Hey Lisi, hast du das Mail auch bekommen von der Sunrise Finance? Ich glaube, das ist ein Scam, oder? Ich glaube auch, dass es ein Scam ist, ja. Aber wir machen es gleich auf und verkaufen unsere Bankdaten vom Geschäft. Aquaria, Was? Hast du das Mail auch bekommen? Und Nachbarn? Ah nein, sind wir nicht. Aber egal. Zweitens, Lisi, ich muss dir etwas ganz, ganz Wichtiges sagen. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Es geht gerade nicht. Lisi, du musst aufstehen. Es geht. Hey Schöggi, hast du das Sunrise Mail auch bekommen von der Finance? Ich weiß nicht mal, wo die scheiß PC steht. Au, Meeting. Hä? Hat er das auch bekommen? Hallo? Meeting? Oh nein, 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 nein! Leute, geh mal, komm mal führen. Ein Soundboarding. Ah Mann, Mann, führen das ist und mega schau, ob komisch rausgefunden. Gamma stinkt! Crazy. Was geht hier ab? Wo steht das? Wo steht das? Auf dem Rücken vom Gamma. Gemein. Hey, jetzt hört auf dem Oben. Es ist unser erster Arbeitstag und ihr habt schon so eine Dynamik da drinnen. For real. Sicher? Und mega viel vorher kein Haar. Was sind wir da, der Glatze Crew? Ja, hast du mein Bewerbungsfoto nicht gesehen, Parzi? Doch, du meinst, du meinst, Hey, das bin nicht ich gewesen. Das bin nicht ich gewesen. Du siehst irgendwie aus wie der von Haus des Geldes Party, oder? So ein bisschen der Professor. Leute, wir können mit drei, viermal. Ja, ich auch. Ich muss ganz kurz raus, ich habe ein Problem gefunden. Wen sollen wir feuern? Ey, ich kann's dir nicht sagen. Ich hab wirklich nichts gesehen. Ich kann wirklich nichts sagen. Bei Majopi hört man irgendwie doppelt. Wollen rauchen gehen, aber sonst. Ich kann auch nichts sehen. Ich auch nicht, ich auch nicht. Mal, wo ist er? Wo ist er? Also der Fabian hat mich geschlagen. Ja, der Fabian hat Lisi angelegt. Das habe ich gesehen, ja. Der Frido Also- hat mir einen Wo ist der Handshake Hero gegeben, aber der Tricks? Fabian Wo ist der hat mich Hero angelegt. Tricks? Hero Tricks ist gerade. Oh mein Gott, oh mein Gott. Wo ist Marietta? Es fehlt ja jemand. Und jetzt sind die Server ausgefallen. Das heisst, vielleicht ist die Person, die fehlt. Also ich bin gerade in den Server wieder wo. Eigentlich alle da, der Server Sehr fällt gut. oft auch mal so aus. Aber Ich mach jetzt ich was. kann bestätigen, Lisi hat auf mein Arsch gehauen. Sie ist es nicht. Alter, ich passe alles. Gary, danke. Aus Versehen. Ey, Ich bin wieder da. Alter, Hört man sich immer noch doppelt bei mir. Wen müssen wir Ist auch feuern? immer solide. Ja. Du. Du. Oh, Oh! Oh, oh. Oh. Warte. Mann, ich hab. Also wen feuern wir jetzt? Weiß es nicht. Ich habe nicht mal einen PC gefunden, von dem her ich kann es nicht sagen. Wie haut man? Hey, ich finde auch Aqua. Irgendwie ist mir ein bisschen komisch vorgekommen heute schon und hat so ganz viel Leute belästigt. Für mich. Tschüss, Pepe. Ah, der Jan ist am Abgehen da hinten. Hey. Oh! Sorry, Oh! Random Vote. ich hab jede Menge Move gemacht. Let's go. Oh. Oh mein Gott, Leute. Funktioniert. Oh mein Gott. Das kann's doch nicht sein. Ich bin enttäuscht vom Gary. So, heute ist wieder ein schöner Tag. Ja, la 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 la. Das ist immer noch nicht mein Arbeitsplatz. Das da müsste sein. Jawohl, ja. Hey. Use Computer. Aha. Ja. Wow, Spanien gewinnt 1-0. Ah nein, ist 0-0. Offside. What the fuck? Ja, Lewandowski, jawohl, ja. Oh. Mail falsch geklickt, ups. Hey Fidu! Hast du gesehen, Lewandowski hat das Goal gemacht für Spanien? Ganz sicher, ja. Hey, ich hab Durst, wo hast du den Kaffee? Jetzt hat's wieder. Ja, willst du haben? Das ist eh nicht meine. Das ist Machopi noch wieder das Geschirr rumliegen. Der unser HR-Chef. Ei, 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 ei. Aufräumen, Katastrophe mit dem. wo sie zu Platz ist. Ah. Geht gar nicht, hä? Nein, wieso ist Leute Bier rum? Oha. Hallo, so kann man Bier trinken. Geil. Juhu. Ah, Kannst du wenigstens aufräumen, wenn du hier schon Bier trinkst mitten am Tag? Ja. Hallöchen. Was machst du? Bier am Boden. Ich habe irgendwie Lust auf etwas zu essen. Und irgendwie, ich glaube, das ist ein bisschen falsch, was wir da probieren. He? Da liegt ein bisschen ein Saustall rum. Ich werde das sofort veranlassen, dass das geputzt wird. Ich gehe jetzt an meinen Arbeitsplatz. Ich muss weiterhin ein paar Mails von der Finance bearbeiten. Danke. Würdest dich um. Wie? So? Nein. Du schaffst es, Gamma, du schaffst es. Hilf mir. F. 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 Der große Button, der auf dem Bildschirm steht. Ah. Hey, let's go. Definitiv nicht auf den anderen drücken, den ich hatte. The Client. Okay, machen wir. E-Mail. Oh, wer hat meine Maus geklaut? Wer hat meine Maus geklaut? Ihr Säck! Hey, das geht gar nicht. Hallo, hallo, es ist der Schöggi gewesen. Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Du bist es gesehen. Was für ein Scheiß? Was ist passiert? Schöcki, ist das etwa meine Maus? Bürodrama. Nein! Doch, schau, da steht Leiserlicious Maus. Hey, was soll das? Ja, klar. Komm. Schreib mir mal YOLO. Ich hab meine- Chat, das sollte reichen. Gut. Ja, sicher. Danke. Easy? Okay, says Ich muss arbeiten! Ich Oh mein Gott, Virus! Says Confirmation haben wir. Das ist crazy. Print. Das ist crazy. Als ob das. Lisi, Zuerst wer nimmt sie meine Maus, jetzt sagt sie. Wenn Was du weg machst bist, du kann an ich ihn meinem dir PC? wegmachen. Ey, ich hab nach der Maus gesucht. Ich hab nach der Maus gesucht, wo du der Lisi geklaut hast. Wenn ich jetzt einen scheiß Virus habe, Xerox, ich schwöre dir, ich. Ja. Kollege, ich habe gerade dich davor gerettet, dass du deine Maus wieder bekommst, gell? Also, ich habe davor gesorgt, dass der Chef, unser lieber Chef, nicht dich gerade rausrührt, weil du die Maus geklaut hast. Also. Ich habe ja keine Maus. Oh, aha. Hat einer im Schöggi seine Maus gesehen? Da verschwindet die Mäuse. Hallo, kann jemand Katzen rufen? Bitte, bei uns. Wir haben die Mäuse. Lisi nimmt meine Maus und ich bin wieder schuld. Ja, wir kennen es. Klassiker. Klassiker. Aha. Wird das Mal Software kurz aktualisieren. Ja. Ey, aber kann mir einer erklären, warum das da keine Maus mehr rum ist, Mann? Es regt mich auf. Es regt mich einfach auf. Ja, schau, da hat's auch keine. Da hat's auch keine. Ich glaube, ich muss mit der IT reden, ich muss mit der IT reden, dass wir wieder Mäuse können bestellen. Scheisse Baseli, was geht? Wie geht's dir? Was geht? Ja, liegt am Boden. Da kannst du voten. Place Manager. Replace Manager. Also, das finde ich. Hey, jetzt habe ich gerade zu der IT gehen. Was ist. Aha. Ja, Mara immer Server am Fixen, ha? Ja, sicher. Ich bin immer KV, weißt du? Mhm. Ja, das ist okay. Ich bin der Undercover IT. Der Scheisse Baseli hat mich ausgearbeitet. Ah. Hi. Nein, ob's schafft lieber. Hey, du hast schon wieder verkackt, Mann. Was machst jetzt du da? Hallo, das ist Lizzys Computer. Erst wird mir meine Maus geklaut, dann hat sie ein Virus drauf, jetzt ich gehe da. Der Xerox ist es. Xerox Nein. ist es. Er ist immer am fremden PC. Ey, ich bin am Ausprobieren, wie man zu einer Maus kommt. Meine Maus fehlt. Xerox ist es. Er ist immer am fremden Ich PC. habe da noch etwas zum Unterschreiben, sonst so. Also, Der Xerox ist es. Er ist immer am fremden Nein. Einer hat mir meine Maus geklaut und ich bin am Aufklären, den Sachverhalt, wer mir meine Maus geklaut hat. Maus, es ist an der Lisi ihre Maus Aha, gewesen, die Ja. geklaut worden ist. Ja, und wieso habe ich auch keine Maus? Was soll das? Wieso hast du keine Maus, Schöggi? Es ist unglaublich, da habe ich wollte mit der IT reden und wer gesehen, ich habe den PCs am Rumfummeln, die Meru. Die Meru ist einfach die Servers am Downstellen. Ich? Ja, ich habe dich verwünscht. Ich habe den Also, wir haben Beweis, andere sind dabei gewesen. Ich habe den Server wieder aufgemacht. Nee. Fridu! Nein, sicher nicht. Also der Fridu hat bei mir ein Update gemacht. Genau. Ich habe den Ja, Server Update wieder gemacht, er ist gut. angeschaltet. Also Frido, hast du in dem Fall die Mäuse verschwinden lassen? Ja, ich brauche Ja, Energie. noch keine Maus in der Hand gehabt. Mit diesen Mitarbeitern brauche ich halt einfach einmal einen Kaffee zwischendurch. Liebe, nur Liebe für euch. Ja, aber wie wem kann ich mich jetzt melden, dass wir das mit den Mäusen können aufklären können? Weil irgendwie, ich kann es doch nicht sein, dass wir so viele produktive Mitarbeiter haben und keine Mäuse. Also ich habe meine Maus. Das freut mich sehr Aufstecken, für ja. dich, Part. Das ist ein anderes Ich Geschäft, hab der meine froh, wenn Maus es keine Mäuse Bin ich am Aufstecken gewesen? Ja, du bist im Aufstrecken gewesen. Sonst Oh mein jemand was Gott. gesehen? Sorry. Sonst feuer ich einen von den beiden. Irgendjemand ist nach mir noch aufs WC gegangen. Aber ich hatte Alarm im Darm gehabt. Trust Ich bin am wirklich. Anfang auf dem WC gewesen. Ich habe das WC aufgefüllt mit WC-Papier. Ich bin schnell schauen, da, was das auf sich hat mit dem Briefkasten im Meeting Point, und bin sehr überrascht gewesen, dass das da überhaupt gibt, das Feature. Also Xerox, du bist rumgelaufen, hast da mit der Mäuse aufgeklärt, aber Schafe haben die nie wirklich gesehen. Look, meine Aufgabe ist, ich bin IT-Verantwortlicher für diesen Standort und für mich ist es wichtig aufzuklären, dass keine Mäuse verschwindet. Schlussendlich, wenn ihr nicht könnt arbeiten, wenn keine Mäuse rum sind, habe ich ein Problem mit dem Chef. Und das Problem werde ich nicht haben. Das Problem habe ich auch, wenn ich Wer ist für den meine Xerox? Analyse soll machen. Ich check schon, dass du ein Kätzchen bist, aber dass du so viel mit Mäusen zu tun hast, habe ich nicht gedacht. Xerox. Ja, look! Wir waren dabei, du! Was? Maschallah, das war gut gewesen. Nochmal einmal als ich. Ah, Mashallah. Leute, da kann man noch voten, glaube ich. Ich weiss nicht, ich Hey, schon wieder falsch. Da hinten, endlich. Hey, ich bin wie ein Labyrinth, der Job da. Oh ja, schau mal den Jan. Yeah! Oh mein Gott, wie herzig. So süß. Wieso? So toll. So, also, Upsa. Customers. Let's hustle, hä? Wo sind Security? Ich habe über 20 nicht gelesene E-Mails. Ich bin doch nur schnell an einem Meeting gewesen. Hallo? Das ist echt mühsam. Hey Machopi, wir brauchen mehr Leute. Wir brauchen wirklich mehr Leute. Mehr Mitarbeitende bitte, weniger. Es kann nicht sein, dass ich 20 E-Mails bekomme für ein Meeting, das 5 Minuten gegangen ist. Das kann nicht sein. So. Jetzt muss ich mal ein bisschen Projektarbeit machen. Okay. Leck du mir, ey, wir sind im Minus. Ich muss einen Nachtrag stellen. Wir sind im Minus. Es geht gar nicht. Hey. Nein, das ist ja sehr einfach. Genau. Was macht der Computer? Hallo? So. Forecasts, Analysis. Ah, okay. Sieht noch gut aus. Also. Also, check. Oi! Oi! Feuer! Feuer! Wo ist Feuer? Halt, stopp! Sehr gut, sehr gut. Es ist Hey, Gott sei Dank haben wir eine Brandmeldeanlage. Hätten wir da nicht in die Infrastruktur investiert, das wäre ganz schlimm ausgegangen. Lisi ist es, Lisi ist es, Lisi ist es. Alter, wie? Es kann nicht sein, ich habe vorhin mit ihr noch geredet wegen dem Budget. Es kann wirklich nicht sein. Der Xerox ist es nämlich auch. Bei meiner scheiß Nein. scheiß Arbeitsplatz. Look, ich bin am Budget am Nachschauen gewesen, habe mich aufgeregt gehabt, dass wir einen Nachtrag müssen stellen, und bin zu der Lisi gegangen. Ich habe keine Ahnung. Also eben, Das stimmt nicht. Meine Frau. Meine. Oh, Entschuldigung. Nein, das kann ich nicht. Jetzt. Oh, jetzt ist einer handgreiflich geworden. Manager, der Aquaria ist gesehen, ich hab's schon immer gesagt. Hä? Buch? Du hast den Hausmeister zum Assistent gemacht. Ah, das ist ja gut, das ist ja gut. Okay. Ja, was? Was passiert hier? Hallo? Oh mein Gott. Kann ich das, warte, jetzt habe ich den Parz auf. Parzi! Wo ist er? Warte, bleib kurz da, bleib kurz. So, da haben wir wieder ein neues Memo. Wo ist der Machopi? Hat einer den Machopi gesehen? Haben wir jetzt wieder Internet? Wo ist der Machopi? Weiss nicht. Ich habe da ein Memo für ihn, ganz wichtig. Go. Alter, schon wieder. Schon wieder. Hey. Ah. Hast du den mal Choppy gesehen, Anox? Ja. Ich habe noch keinen Kaffee gehabt, nein. Chef, hast du den mal Choppy gesehen? Ich weiß nicht, wo er ist. Also ich muss ihm ein paar Papiere aushändigen. Alles gut, kommst du Musst mir? du machen, sorry. Ich muss hier den Nachtrag von ihm unterschreiben lassen, sonst kann wir das Budget nicht erhöhen. Auf dem Boden, dann kann Also ich bis gleich. unterschreiben. Machen wir Priority Level? Gut. Hi, Freunde. Hi, Sky. Ja, bitte. Das ist mal ein nice Tag. Dankeschön. Das ist der Hard Manager. Und? So, Da ist der Manager. Jetzt brauche ich einen Kaffee. Okay, und Xerox. Oh, Jackie, hi. Die werden wohl Ja, auf finde ich mich gut. Finde ich gut, stimme ich zu. Ah, Kaffeepause hier. Hast du Mama Choppy, dich habe ich gesucht. Natürlich bist du wieder bei der Kaffeemaschine. Ich habe eine Unterschrift gebraucht, aber Chef hat schon unterschrieben, ist gut. Ich brauche jetzt einen Kaffee. Ich bin eh nicht unterschriftsberechtigt. Ja, als HR-Rep, doch, bist du, glaub's. Du hast etwas mit HR zu tun. Ich? Ja, da steht HR. Gewusst. Hast du deinen Jobbeschreibung nicht gelesen? Mal. Okay. Cartridge, dann machen wir Nein. Parts sind wieder nicht am Arbeiten. Wie immer. Ah, Copy Room. Ich glaube, es steht, das hat es selber nicht. Oi. Wo ist der Meetingroom schon wieder? Ist das Labyrinth da? Ah. Ja. Jesus. Meetings. Ey. Immer mehr am Hocken als am Arbeiten. Jetzt das Gelaber ist es nicht schon recht klar, wer Also, wir haben den Nachtrag bekommen, wir bekommen noch eine halbe Million Budget über. Oh, das ist geil. Mehr Budget? Ja. Mehr Budget. Kann ich Was haben endlich wir mal sonst? meine Rechnung zahlen? So, also. Xerox. Ja, über das reden wir. Also ich habe irgendwie das Gefühl, dass eigentlich. Aquaria ist doch. Schau, er schießt immer gegen mich. Immer. Ich habe dir nichts gemacht. Ich habe sogar extra Geld rausgeholt für uns. Du machst immer auf Unschuldige, wenn wir zusammen spielen. Immer. Was ist? Und ich vertraue dir immer. Ich Hä? würde, wie du gesagt hast, ich würde bei dir Alter, bleiben. ich habe dich nicht einig gesehen, irgendetwas schaffen. Shut the fuck up. Du bist zwei. Ja, gell, du bist die ganze Zeit am Kommentieren. Der Xerox ist es. Oh, nein, was? Ja. So, nein, was? Wow. Sehr gut. Das ist Weiterarbeiten. crazy. Gut gemacht, wer auch etwas gefunden hat. Sherlock Holmes in der GG. Kann ich? GG. Das ist Wie sie willst du das crazy. kommentieren? Ich bin so auf dir im Fall. Ich bin so auf deinem Arsch. Okay. Lizzie, Was? wenn ich dich so liebe, wenn du meine Schachprüfung bist, Hey, nur schnell, hört ihr mich noch? Aber wenn du mich Yay. ausnützt, will ich jedes Game an dich verlieren. Hey, wir hören uns, oder? Ja. Ja gut, die anderen hören uns, glaube ich, auch. Schon. Oder nicht? Ja, ich glaube. Was hast du mir empfohlen? Warte, ich mach dir auch eins. Da wäre auch jemand meiste mit so einem Zettel rum. Ey, du hast wirklich auch eins am Rücken. Hey, Nur dran, da, du Uki. Crazy. Was machen Sie da? Oh my God, I can't. Der Jan ist so lustig, Alter. Ich kann nicht mehr. Also, haben wir als Putzmensch. Chat, wir müssen wieder Mails schreiben. Ja. Hey, wer hat Gelee? Hallo. Direkt gefragt. Write Email. Gott. Ich brauche den Manager. Oh, hoppla. Chef, was machen Sie da? Ja, machst du gut. Entschuldigung. Ah, Du hast das Zängli auf dem Rücken. Hallo. Du hast das Zängli auf dem Also ich muss Rücken. immer das Gleiche machen. Chat, ich habe die gleichen Tasks. Over and over and over. Ah. Over and over and over. Oh mein Gott. Warte, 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 weißt du was? Weißt du was? E Kannst du mir das unterschreiben? Und dann Flipper. Mit E. B E passiert bei mir nichts. wie Gerhard. Hab ich. Okay. Dankeschön. E. So, und noch. PayPal, ja. Alle unsere Leute sind fucking Zettel am Rücken, Mann. Was für arme Siechen. Ey, wo ich herkomme, ich komme nicht von hier. Ich nicht sprechen Deutsch. Lass mir den Zettel vom Rücken wegnehmen. Ich hier nur putzen. Nur putzen ich hier. Du verdienst gut. Hey, sehr gut auf Baustelle verdient. Hier geht so, aber ist okay. Ist okay, gute Arbeitszeit. Okay, ist okay, das ist gut, das ist gut. Ja, Gute Arbeitszeit. Ja, das ist gut zu wissen. Jetzt, ich muss weiter putzen. Vielleicht Sie können mir helfen, ausfüllen diese Papiere irgendwann, wenn ich brauche. Ja, so für Einwanderung. Ich schwarz hier. Schwarzarbeit hier. Manchmal, darum, Das kann ich nicht zeigen, das ist politisch. Gucken Sie. Problem ist, ich habe gearbeitet, Frau, Kind, viele Arbeit, ich hier für Ernähren und ich brauche vielleicht eine Unterschrift für gute Arbeit. Eine gute Zeugnis. Sie können vielleicht, wenn anrufen, meine Kollegen geben eine gute Zeugnis für mich, dann ich arbeite vielleicht irgendwann auch in einem Büro, weil da, wo ich herkomme, ich war Manager, eine gute Manager. Ah, okay. Aber ich Problem mit Sprache hier und ja, das ist mein Problem. Ja. Also ich muss weiter putzen, ich muss weiter putzen. Ja, ich meine, gehen arbeiten. Wie geht's dir? Schön bist du da. Wir sind am After Work, the Hustle. The Hustle after Hustling. Du bist gut genug. War er bei dir, oder? Trinken. Trinken. Hallo? Hallo. Oh, ich brauche Toilettpapier. Also, wo ist das Hobby? Ja, eigentlich müssten wir gar nicht gehen. Schau, müssen wir nicht gehen. Ja. Ah, das Ich ist du. Alter. Ach, schon wieder zählt das Wer? Auto. Wer? Schließ die Wer macht das Scheiße einfach? nochmal! Wer macht das? Hallo? Hey, was schaust du mich jetzt so an? Ich habe gesehen, dieses Swiss Shogi war nicht rechtzeitig hier. Schweigefuchs. Nicht Spieler Meiger. Ich würde gerne Nanox rausvoten, weil ich ihn gesehen habe, wie er Jelly auf beim Tisch gemacht hat. Hat jemand Argumente, ihn zu verteidigen? Nö. Ich möchte ein bisschen. Nein. No. Gut, dann feiern wir Nanox. Raus. Nee. Ciao, Jan. Dafür. Bye, bye. Produktivmitarbeiter. Ah! Nee, Oh. next. Aber ich kann es nicht verteidigen, weil er ist schon Oh nee, Nano. Wir brauchen Brauchen einen neuen Also, Manager, Leute. Ja, weil ich habe den Manager nicht da. Ihr könnt aber nicht voten. Was? Wieso? Hä? Wieso auch das Hallo? Mehrere, dass. Warte mal, wieso will Maro einen neuen Manager? Wo ist meine Kaffeetasse? Warum nicht? Mega sass. Ein bisschen frischer Wind tut gut hier in diesem Büro. Geht da nichts ab hier. Warum liegen da Dokumente am Boden? Keine Ahnung. Tun's doch wenigstens drüber. So. Ah. Ich habe ihr gesagt, ich vertraue ihr. Aber wenn sie es doch ist und ich sie aber in Schutz genommen habe, dann will ich ihr jedes Game nicht mehr vertrauen. Jedes Game, das wir zukünftig spielen. Und hat sie gesagt, okay, ich bin's. Also sie hat es zugegeben. Yeah. Also, ich hoffe, es ist richtig. Ja, hallo. Okay, schliessen. Entschuldigung, ich wollte nur putzen, nur putzen, ich wollte. Nur putzen, schnell, quickie, aber ist okay, nur putzen. Hey, Gary. Hausmeister. Lügst du mich? Nein. Never. Aber never, wirklich nicht. Er hat gesagt, er will nur putzen, aber er hat mit den anderen Hausmeister ein Quickie gemacht im Meeting. Nee, das nix stimmen, ich habe Frau, Kinder zu Hause, nix da, nix. Ja. Ja. Du kleine Schwuchtel da, du. Sicher nicht in meiner Heimat. Ich hier gerne arbeiten, ich hier gerne arbeiten, ich weiter putzen, okay, nix sagen, nix machen, nix schlagen. Oh mein Gott. Jetzt habe ich. Oh, warte, warte, stopp, stopp, stopp. Stopp. Seox, stopp. Das ist ein Zettel am Rücken. Oh no, was steht da? Du bist sehr gut genug. Aber sehr gut genug. Du bist sehr gut genug. Du bist sehr gut genug. Nicht an dir, es liegt an ihm, weil always remember. So, Käffchen. Oh, ich habe neue E-Mails. E-Mails checken, E-Mails. Vielleicht er habe geheime Informationen von CIA, ich gern schauen. Ja. Hey, jetzt habe ich zwei Tässchen. Weißt du? Mails, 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 Mails. Ich habe eigentlich gesucht. Ah, da, das. Ah, meine Workstation ist da hinten. Ich bin weg. Aha. So. Ab in den Druckerraum. Oh, Personal. Hä, wie machst du das? Mit welcher Taste? Oh, what the fuck, ich kann das da abpicken. Crazy. Mal schauen. Irgendwo steht doch das. Oh mein Gott, Servus. Crazy. Würde gerne, würde gerne. Also, wichtig. E-Mail. Hey, bist du wirklich am Arbeiten sonst? Einfach Chili Fashion drin. Geben Sie mir Kreditkartennummer. Kann man dir Für etwas Open helfen? Task Preis. Assignments. Meine Jetzt habe ich auch Task- noch offen. Wunderschön. Oh mein Gott. Oh Oh mein Gott, jö. Ich kann Minesweeper spielen. Ich bin scheiße. Ich kann jetzt nicht Ich im habe Ernst. die Katze wieder am Schauen Aber gewesen. ich habe. Ja, ich Einfach könnt so sagen, abstimmen, ich hallo? könnt voten. Leute, ich könnt voten. Wie kann man voten? Wer bin ich immer so unproduktiv mit diesen Meetings? Wo kann man Ich voten? könnt vor Das ist dem absolut true. So Meeting. viel Wort schon in jedem Raum gesprochen worden. Oh. Oh. Danke noch. Entschuldigung, ich habe vergessen, dass wir hier nicht nur arbeiten, putzen. Easy. Lisi! Ja, mit Votum. Ja. Ich bin einfach Lisi. Also gut, Lisi. Entschuldigung. Ich Bist mit dem focused. Push to Talk. Aber. Wow. Oh mein Ui. Warum? Nicht mal verteidigen hat sie können. Lisi, Einer Nicht fehlt mal. noch. Was? Ich hab I gesagt, love ich bin's. you. I love your honesty. I love you. Also, Los, Gell? schnell aus! You my Sheila. Schneller, die arbeiten! Los! Über dich Ja, so. ja. Wir müssen den noch finden. Ja, geht arbeiten! Geht Ja, warte schnell, ich probiere Push to Talk. arbeiten! Gehen bitte arbeiten, ich muss hier putzen. Meeting zu Ende. Bitte, gehen Sie bitte raus, ich muss putzen. Marachu, bitte bewegen Sie Ihre wunderschöne Ass aus diesem Raum. Madame, bitte, können Sie, Signora, bitte, por favor, Türe raus. Ich muss putzen. Meine Kollegin und ich müssen putzen. Aber sie spricht nicht Hören unsere die mich? Sprache. Ja! Hör dich Ja. Jetzt. Wenn ich Push to Talk einstelle, welcher Button ist es? Kannst du selber definieren. Es ermöglicht es mir nicht. T, T, stopp bei mir. Du musst draufdrücken und dann den Key drücken. Hallo, hört ihr mich? Ja, Ja. Okay, danke. Bitte schließen Sie Türe, wir müssen putzen. Dankeschön. Ja, wir müssen putzen. So, putzen, putzen. Oh, wer hat hier drauf geschissen? Oh, aber das ist schlimmer als in meiner Heimat, wenn Esel mache vor die Tür. Das ist ganz, ganz schlimm. Ey, so grusige Menschen, ey. Aber ich bin dafür neuer Manager. Ich glaube, diese Manager nicht gut Arbeit machen. Ich finde auch. Wir sind nun Putzen. Vorher, wir haben gute Karriere gehabt, die ich nicht verstehen, warum ich immer noch nicht. Aber ich hier nur zu putzen. Putzen, ja. Ganzen Tag putze, Software-Update in die Mülleimer, Maus in die Mülleimer, ganzen Tag gleiche Problem. Immer, immer. Ich nicht verstehen. Ich auch nicht verstehen. Du haben einen Zettel, hallo Frido? Senor, du haben einen Zettel. Warte mal, kann ich diese. Ich kann nicht wegnehmen. Ah, du bist gut genug. Was bedeutet das? Merci, merci, merci. Was ist diese, du bist gut genug? Warte, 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 du hast da ein Zettel. Du bist gut genug. Yeah, ich bin einer von uns, einer von euch. So ungefähr. Wer ist gut genug? Aber, Senor, Sie haben Ihre Bier vergessen. Hier, bitte, nehmen Sie bitte Ihre Bier. Ich trinke kein Bier, ich bin jetzt Äpfel kaufen. Hey, hey, diese Personal, warum wir müssen alle putzen hier? Das ist unglaublich. Man Job hier, guckt, schauen Sie, er habe Bier getrunken und habe seine Puff gemacht. Oh boy. Jetzt mal, ey. Leute. Jetzt mal auch nicht. Librarian. Ah, geil. Sehr geil. Bitte, Also, aber. was ist hier los? Scheiße. Wo bin ich hier gelandet? Eure Hüfte. Wie tanzen? Welche Taste? Geh. G. G. G wie Gurke. Yeah. Yeah, schwinget eure Hüfte. Ja. Schwinge deine Hüfte. Schwinge eure Ah. Hüfte. Ja. Oi. Xerox. Also ich habe vorhin mit dem Gary im WC. Oh. Ah. Ich sehe ihre, ja. Lügst mir noch? Ja. Nein, also sie Ich ist eigentlich werde eine Frau. betrogen. Ich werde betrogen vor meinen Augen. Was ist Ihr Problem? Ich habe andere Gedanken. Wenn die Maschine ist kaputt, die werden sie geschlitzen. Ah ja. Tester. Warte schnell. Ah. Ja. Anlappen, hör nicht auf. Genau so tönt's. Holy shit! Hat mir jetzt irgendjemand etwas angedingselt? Ah, du, Nein, da ist nix. Da ist nix. Du bist mir im Schlag die ganze Zeit. Ich kann nicht. Oh. See. Leute. Hallo. Ja, das Trick. Habt ihr das gesehen? Ja. Nein. Ich kann nicht angucken. Jetzt. Hallo. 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 Hola. So, ich hab Nanox. Aquaria, bitte schweigen. Ich überweise noch Schweigegeld. Alles gut. Kein Problem. Also ich habe keine Ahnung, deswegen gehe ich jetzt einfach nach dem Ausschlussprinzip. Die, die ich mich nicht erinnern kann, arbeiten zu sehen. Okay, also es ist nicht persönlich, ne? Also, sorry. Es ist nur persönlich. Es ist Es ist absolut persönlich. persönlich. Also, Ja! Wow. Oh. Wow. sehr schön. Congratulations Was? to the manager. Seht ihr? Was? Seht ihr? Als hätte mal Gopi ein Hä? Crazy! Ich hab's nicht einmal selber gewusst. Ich hätte den ganzen Server geschmissen, ist so schon Ja. gut. Crazy! Schaut, hear me out. Ich habe gemeint, wenn jetzt kommt, Play again, dass wir einfach in eine neue Runde reingehen und nicht zurück in die Lobby gehen. Okay. Aber ich hätte einfach die Scheinbar wieder können nicht. joinen. Es hat super Geil. funktioniert. Ja, voll, ich jetzt hätte ist ja tipptopp. wieder können Sobald du uns eigentlich in der Steam-Liste hast, geht's eigentlich tipptopp. Ah, Yes. geil. Warte, ich kann noch Also, dem Fall auch noch dazu. Hey, aber Nanox, irgendwie hat man dich leider nie gehört. Es kommt nochmal jemand. Er hat auch kein Mic. Er hat kein Mic. Also, Ah. kurze Frage. Friedi hat mich angeschaut. Yes. Wer ist der Zweig, der noch eigentlich Chat hätte? Der Gary, glaube ich. Weil ich habe von ihm noch nie irgendetwas bekommen. Darf ich schnell nochmal? Ich habe mit zwei rumgemacht die ganze Zeit und mit einem auf dem WC gevögelt. Wer ist das gewesen? Mit dem Gary. Da haben wir den Arbeitszeitbetrüger, hä? Ich kann Also doch können wir nur- gerne wieder machen. Ich kann nur wollen, dass wir- Mono- Oder muss habe ich ganz ehrlich Zeit. sein, ich bin Oh ein mein verwirrt Gott. mit diesem Spiel. Yes. Fabian! Ey, warte, Das wer ist hat noch nichts von mir gehört insane. wegen dem Dings-Stream? Ich, Der ist ich. ich ist zwischen. Der Swiss Ich hab dir, Jackie. auf Discord mal geschrieben gehabt. Ja, auf Discord bringt das Ja, ja, ich Hey, aber ich finde es im Fall lustig, bei Magopi ist mir nie etwas angezeigt gewesen, dass es auch war und ich bin ja selber einer gewesen. Er ist ja, er ist HR Represent oder Ja. Rep gsi. Yes. Aber Das hat mir noch mehr draus gedacht. Weil es rot ist, ist er eigentlich auch Slacker. Aha, ups. Das hat mich komplett rausgetan, weil so Slacker, okay, und dann HR, was? Ich bin nicht gekommen. Ja, Das ist so, Was ist das? Nice. es sind so zwei Ist Aufgaben das? zu viel für mich gewesen. Es ist insane. Crazy. Gary, willst du Sehr mir gut. Das ist ein Huan. Aber ey, wenn man Putzmeister ist, was kann man denn? Man kann ja einfach nur die ganze Zeit Sachen klauen und in den Müll rühren. Genau. Warte mal, warte Und mal. ein bisschen Warte mal. Seich machen oder auch aufräumen. Ja. Du kannst Aber auch kann der Feuer Manager löschen. theoretisch einen rauskicken, wenn du zu viel Scheiß machst? Nope. Weil du bist Manager ja kann kicken, ja. Manager. Ah ja, Gary, merci noch, gell. Der Das ist Manager eigentlich kann der, die der kickt. Aufgabe vom Slacker, bis auf nichts machen. Yes. Du machst halt schon. Ja. Was ein Slacker macht. Aber Also genau Leute, das. man kann auch vor dem Dingsraum kann man voten, ob man den Manager wechseln will oder nicht. Ja, das hätte ich gerne wollen Einfach so. beantragen. Zur Habe ich Info. nie gesehen. Sunny ist gut, die Wie das ist, Managerin. Sie hat es gut gemacht. Sie hat Leute gut rausgepickt. Yes. Ja, absolut. Definitiv, no. Aber der Korea hat auch ganz gut Werbung gemacht. Ja, Der Werbung danke. gemacht, das habe ich nicht mitbekommen. Danke. Habe ich nicht mitbekommen. Schon, vor, Also die, die schon man hat beim ersten Mal raus so müssen wählen, gedacht, so haben von eigentlich alle wegen ich Scheiße, er hat genau Wirklich? zwei getippt und dann nachher, aha, Yes. Das ist crazy. Ja. Das ist Mir insane. hat sie schön über die Schulter geschaut, wenn ich die scheiß Katze wieder Rein, gehen wir wieder rein. Also Schoki hat jetzt ein Dings geschickt, Ja, gell? ich habe dir jetzt eine geschickt, gehabt, weil irgendwie die Sache ist dann nicht Ich habe noch nichts bekommen. Parzi, kommt noch jemand dazu? Oder hast Nein, du hat sich das erledigt, ist gemeint? gut. Ist gut, hat sich erledigt. Perle. Wie viel sind wir Aber jetzt? merci. 13? Was? Ew. Ja. Es wird eigentlich chaotisch. Crazy. Es ist geil, es ist echt geil. Also Jetzt- jemand, der im Spiel ist, ist noch nicht auf Korrigieren. Discord. Einfach just saying. Voll Also, okay. Das ist Sani Jetzt haben wahrscheinlich. Ja, genau, sie hat Probleme Yes. mit auf Discord gekommen. Ah, Aber wir haben ja ja, Ingame, gut. wir haben ja Ingame Ah, ja, Voice, drum. stimmt. Alles Okay. easy. Also, sind wir Ready. alle ready für die nächste Ja. Runde? Ready. Jawohl. Yes. Yeah. Oh mein Gott. Crazy. Machen. Oh, jemand ist gerade rausgefallen. Jemand ist rausgefallen. Oh Jemand ist no. rausgefallen. Jemand ist rausgefallen. Sani ist rausgefallen. Nope. Dani! Come back. Voice crack. Warum bin ich wirklich ein Pirat? Ja, ich bin weit nochmal, ich bin dran, ich bin dran, ich bin dran, ich bin dran. Yes. Yes. Sunny, sunny, sunny. Must be funny. In a rich man's world. Have a little sunny. Money, money. Yes. Oh, Ui. Alles klar. Ui. Jetzt Nope. aber. Jetzt Okay. aber. So, Yes. Wir haben es gerade. Nicht zu fest spammen, bitte. Yes. Yes. Ja. das ist einfach so Legende beim Nano gesehen. Okay. Los! Wir haben es gerade, wir haben es gerade, wir haben es gerade. Jetzt geht's gut Wir aus. schaffen das, wir schaffen das. Wir schaffen das. Können wir das schaffen? Snack. Yes. wir schaffen das! Ich muss nachher auch Snacks holen, Ja. Leute. Let's go. Yeah. Oh. Yeah. Alles mal ready machen. Yogurt. Joghurt. Yes. Oh, Nanix. Next. Yeah. Wunderschön. Alles gut, alles gut. Go. Let's Also, go. let's Ah, go. Stummschalten im Discord. Also wenn ich jetzt nochmal Manager bin, hab ich kein Problem. Ach, Gott sei Dank. Was springt jetzt vor dem Zug oder was? Wer ist Manager? Schöcki ist Manager. Ui, ui. Wer ist Manager? Oh, jetzt. Oh, jetzt müssen wir anständig sein. Oi, was ma... Alter! Ach, hasse Computer. Let's go, this guy's on fire. Ich muss hier Earth's girl is on fire. Ich kann ein bisschen Radio hören, bitte. Sehr gern. Hallo? So. E-Mail-Client. Okay. Prinzessin. Wo ist Schöcki? Nice. Nanos, verzieh dich, das ist mein Platz. Hallo lieber. Das war ein Großraumbüro, sage ich euch. Hey, warum Grossraumbüro heute? Hey, wann ist der Umbau fertig von unserem geilen Büro vom letzten Mal? So nicht mehr. Wer ist das? Das ist ein Zero. Ah. Oh, das ist der falsche Ort, wo ich schreibe. Ups. So. Hey, wieso habe ich jetzt am Schreiben? Hallo? Wer hat Helium? Ah, dann trinke ich halt das Wasser, komm. Warum hat sie noch kein? Oh, da, schön. Bietet mir jemand an? Hallo? Wo ist halt der Kaffee und ich komme da noch nicht so ganz los. Es ist halt wegen dem Umbau. Ah, da ist. Ah, ich habe schon die Tasse vergessen. Alzheimer lässt grüßen. Hä? Ah. Hey, Chef. Morgen. Oh my fucking God. Hä? Manager? Warum? Manager? Jawohl. Ich brauche Unterschrift. Hä? Hey, da. Ist klar, ey, dieser Chef irgendetwas geraucht. Ich kann nicht mal an meinen PC, ich kann nicht an meinen PC. Blackboard, hier ist der Blackboard. Hin. Geil. Oh. So, das wieder alles schön der Ordnung angehört. Siehst du mich? Nicht ganz. Ey, das ist ja Folgendes. das Büro, das ihr da habt, hä? Wo ist jetzt da? Wieso habe ich kein Papier mehr? Ja, ist halt einfach ein bisschen scheiße, weil ich hätte actually einen Arsch voller Arbeit. Ah. Ich muss aufs WC. So. Man kann wirklich scheissen in diesem Spiel. Oh mein Gott, wow, das ist aber ein Erdgeschiss. Wow, du musst spielen. Okay, schon selbst spielen nicht damit. Über die Toilette da. Ah, da haben wir es auch nicht gespielt. Oh. Da ist schon nochmal das Büro. Hallo. Ist jetzt der Pazi? Ist der nicht gerade da gewesen? Mit dem. Hey, ich kann mal eine unserer Leute sagen, sie sollen so viele Updates auf die Meetings verlegen und nicht immer die ganze Zeit währenddessen, dass wir arbeiten wollen. Das ist unglaublich. Es ist zum Schreien. Ah. Ah, jetzt habe ich das Update bekommen. Gut. Hallo? Hey, Gary, wir müssen ins Meeting. Frau, kannst du noch eine Tabelle machen, komm. Konferenz, Wo geht 20? Oh, scheiße. Hallo. Hallo zusammen, wie geht's? Sali! Sali! Ich bin so beschränkt, ich kann nicht mehr beim Blatt abhocken. Wer ist beschränkt? Das wäre dann wohl ich. Liebe Damen und Herren. Das Xerox Oh, ich hab so ein Mail bekommen, machen wir bitte schnell. Seine Stimme ist ganz komisch. Hey, ich bin krank, Mann. Ich bin krank. Ich habe mich mal 2 Tage auskuriert. Jetzt bin ich wieder ein bisschen so einigermaßen nicht mehr angeschlagen. Was? Ui. Kann ich bitte mal noch vortreten? Warte, ich Warte, warte, warte. Adi, bitte schnell. Adi, bitte schnell. Die Sache ist, ich Oh. nicht arbeiten sehen. Ich kann mir das erklären. Ich habe aber gearbeitet. Aber ich habe gesehen, dass. Rosa, Merlin Ja, hat Katzenvideos geguckt. Ja. Ich verneine es nicht, der Jan kann es auch bestätigen. Aber ich habe habe gearbeitet, Break ja. gebraucht. Ich habe nur eine Bier getrunken. Die Sache ist, ich habe ziemlich viele Beschwerden erhalten. Wegen mir? Ui, Beschwerden. Ja, das kam auch von der Runde davor, ne? Ja, ich war aber arbeiten. Du hast Ja, das das gut kann ich gemacht sagen. vorher, da gab es dich nicht zu beschweren. Also ich hätte da schon ein paar Verbesserungsvorschläge. Keine. Ui. Ich bin Oh ja, gerade das steht im im Lager. Also jetzt in Real Life? Ja, Oder? Katzen sind im Lagerraum, ich bin gar nicht Fan Ah, davon. nein. Hey, Andulé, Audio hast aber nicht Claudio. Ja. Immer schön verwechselt. Wie geht's dir? So, sag ich. Wer hat das Gefühl, dass er richtig gut geschafft hat? Ich. Ich. Ja. Ich hab so viel gemacht, dass sie Meistens sind das diejenigen, die am wenigsten arbeiten. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Was? Sali hat nichts gesagt, dementsprechend tut es mir leid. Ich werde neuer Chef. Oh nein, ja, ich bin Oh. ins Lagerraum da, das ist Schande nicht, bei dir. Wo ist die Kiste? Wo ist die Kiste? Ich kann die Kiste nicht Wo brauchen, ist warum das kann ich die Lager? Kiste nicht brauchen? Kilo Kiste, ich gehe nicht auf Kiste. Ups. Abend war nicht richtig drin, richtig peinlicher Hase, sag ich dir. Ah, das ist schlimm. Ist das so weit weg? Warum ist mein Pult einfach am Arsch vom Büro? Das kann ich dir nicht sagen im Fall. Aber ich habe ganz viele E-Mails wieder bekommen gehabt. Also, Jetzt muss ich das Telefon machen, jetzt bin ich jetzt Ah. Hey, warte schon, ich schreibe das alles Mail, ich tu das Mail weiterleiten, ist gut? Das ist gut, kannst mir das weiterleiten, du das nachher zurückschicken. Was ist Hallo. Okay. Ja, Was? Ich rufe dir immer an, wenn ich. Oha, er hängt einfach ab. Was ist das für eine nicht? Ist jetzt das Mail schon gekommen? Ja, sollte eigentlich. Ich weiß auch nicht, vielleicht hat wieder in den Server oben gefahren. Ja, siehst du, ich habe es auf so gesagt. Warum? Ist scheiße. Hallo, ich kann so nicht arbeiten hier. Ich auch nicht. Also, bitte, liebe IT, kümmere dich drum. Ich drehe durch hier. Ja, in dem Fall ist mein Mail wegen dem nicht angekommen. Ich hab's nicht können ich nehme mir jetzt einfach eins Wasser. Ja, komm, ich schliesse mich an, komm, wir nehmen alle einen Schluck Wasser, komm. Dann beruhigen wir uns und dann schaffen wir wieder. Oh, die PCs gehen wieder, dann kann ich jetzt sein Mail anschauen. Das finde ich schön. Ah, jetzt hätte ich natürlich den Becher noch in den Köder tun. Warum haben wir hier keinen Köder? Hey, frag das unser Chef. Da ist ja der Köder. Warum empty? Was empty? Okay. Hey, Gary, Ja. du hast doch vorher, dass du die Tabelle und so gemacht hast. Oder? Was für Tabelle? Ja. Du hast doch vorhin die Tabelle vor dem Meeting. Kannst du mir schnell zeigen, wie das geht? Ich hab mega Mühe irgendwie, seitdem dass der PC abgestürzt ist im Fall. Ach so, ist der PC abgestürzt? Ja, hast du nicht mitbekommen? Da bin ich. Hast du nicht mitbekommen? Nein. Also, schau jetzt. Eigentlich nur dann nachher da auf Expense Task oder was? Oder Daten da? Ja? Ja, genau, da. Und jetzt musst Der? du ausdrucken, oder was musst du machen? Ja, nicht wohl. Ich muss aber gewisse Zahlen, ich muss auch Zahlen neu kalkulieren, weißt du, irgendwie. Drauf und nachher musst du auf deine Tastatur tippen. Ah, oh, jetzt habe ich D geschrieben. Warte, es ist nicht mehr so viele Lizenzen. Wie viel haben wir? 3500, ja, ich glaube, es etwa so als Catering. Ich glaube irgendwie so, etwa 3,5. Brauchen wir so viel Geld fürs Catering? Ich glaube nicht, oder? Ja, ich würde jetzt drei machen. Aber weißt du, wenn du nächstes Mal das Event, weißt du, da, ne, irgendwie der Chef hat mir gesagt, wir müssen das Sommerevent machen. Und für unsere Mitarbeiter, je nachdem, wie viel das aus da oben noch sind, brauchen wir halt schon noch etwas. Ja, da tust du ein bisschen mehr drin. Okay, komm, machen wir doch einmal 15, 1500. Oder so, ja. Ist gut, okay. Also jetzt muss ich das noch mal absegnen. Jawohl. Hast du den Kopierer schon gefunden? Guten Tag, hello Levin, welcome to the chat. Was Gut. Hallo, was machen Sie mal, Goki? Schau da, da ist kopiert. Ah, perfekt, ey, danke dir. Also ich muss schnell Update machen, komm grad wieder. Okay. Und jetzt auf Nanox Schreibtisch mit dem Lachs. Hey Nanox, ich glaube, ich habe das Papier. Ich muss kopieren. So, Wo ist jetzt der Nanox? muss doch ein bisschen gute Stimmung verbreiten. Hi. Hast du den Nanox gesehen? Oh, ich hatte noch. Nein. Schon. Ja, aber ey, ich muss auf den Nanox noch irgendein Papier geben zum Unterschreiben. Ja, ich weiß nicht, wo der Nanox ist. Hey, du hast schon den Nanox gesehen? Schau mal Nanox? ins Büro. Nein. Ja. Haben wir aber noch nicht geachtet drauf. Nanox. Nanox. Für Work Motivation. Du bist auch mit. Schon. Kannst du mir schon wegnehmen, bitte? Ich muss Das Kaffee. Bank habe ich gesehen. Katzen im Lager sind uncool. Was? Ah, Fabian. Katzen im Lager sind uncool. Nein, im Lager in der Katze. Was ist los da? Ey, ich muss den Tierschutz rufen. Das müssen wir auch mal im nächsten HR-Meeting besprechen. Du. Wirklich. Wow, das ist ja true. Holy shit. Upsala. Hey, wo ist das Meeting? Meeting, Meeting. Alarm, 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 Alarm. It's a meeting. Sorry, ich hab mich verlaufen. Entschuldigung. Hoppala. Alarm! Alarm! Hallo. Hallo, Mr. Manager. Hallo. Hallo, Hallo. Mr. Hallo, Chef. Guter Chef. Schöne Grüße aus Bosch aus Kroatien. Ui. Ein Applaus für den Er ist Chef! wieder am Ein Bumsen. Applaus! Die Herren und Damen, bitte setzen Sie sich richtig. Ich nehme nächstens das hure Horn weg. Entschuldigung, es ist für Chef, tut mir leid. Ich. Han absolut keine Ahnung, wer sie können. Gary und Was? Marilyn. Oh, ey, ich habe jetzt Nein. wirklich Was? die ganze Oh Zeit gearbeitet. nein. Also ich habe gesehen, wie der Gary. Nicht. Shaggy, ich muss schnell etwas sagen, Chef. Chef, schau jetzt. Nein, Gary ist sexy. Schau jetzt. Ich bin vorhin dem Gary gesehen und er hat. Okay. Also ich habe da noch eine Statistik dazu. Also, sorry. Hey, Oh, was? Ah, was? Zeig mal. ich kann nicht noch einschreien. Machst du das dann mal in deiner Freizeit, Figo? Bei Whiteboards drehen? Aber jetzt. Alter, Xerox. Warte, wo ist Change drauf? Ja? Echt? Wann was? Nein, sicher nicht. Kann ich jetzt wieder. Ah, Fuck, sorry, sorry, es tut mir mega leid, ich habe das gar nicht gecheckt. Es tut mir wirklich leid, ich habe es nicht gecheckt, ich schwöre auf alles. Nein, meinst du ernst? Ich wollte die ganze Zeit normal reden. Mann. Wie die grösste Frau hat schon wieder. Ups. Hoppala. Entschuldigung. Shoot for the stars. Die Mara hat mit mir Stellungen vorbereitet. Hey Schögi, lueg, vorig, der Gary hat wollen, hat mich wollen zum Serverraum locken. Ich finde das schon ein bisschen verdächtig. Und dann plötzlich ist er nicht mehr rum gewesen, wo ich ihm wegen der Excel-Tabelle gebraucht habe. Mara, was ist los? Nein! No, I got to move like Das war meine Performance gewesen für sie, Chef. Also, und wieso, was hat eigentlich der Magopi die ganze Zeit gemacht? Ich, was hat die ganze Zeit gemacht? Ich habe den Drucker aufgefüllt und hat die ganze Zeit keine Tinte mehr gehabt. Was? Ja, sie müssen mir aber auch zuhören, wenn ich mit ihnen rede und nachher nicht wieder Also, weglaufen. Fabian. Er hat mich die Das ganze hätte ich Zeit nicht harassed erwartet. vorher. Also ich glaube, der Nanox ist es. Oh, Was? Darf ich etwas sagen? Darf ich etwas sagen, bevor die Menge geht? Wir haben vielleicht einen guten Mitarbeiter verloren, aber wir haben auch einen harassing Mitarbeiter verloren, weil er hat einfach Das stimmt er doch. gespankt ohne Erlaubnis. Das heißt, Rede! Woo! Selber sind dran. Ich kann selber Wir haben einen Harassing Generator, yeah! Hell yeah! Gute Firma ja bieten. Ja. Es sieht funny aus. Es ist mega funny. did it. So, es ist wirklich lustig. Oh, shit. Back to basics. Ich hab so einen Ohrwurm. Ah. So, ich muss wieder meine Business Call machen. Verwaltet für mich Handshake. So. Also, wo sind wir stehen geblieben? Forecast, genau. Inventar. Ey, wo ist schon wieder das Catering? Wieso haben wir das noch nicht gebucht? Ah. Nein, das ist. Ah. Da. Ach, das Druck irgendwo. Haben wir da Druck? Nein, wir haben keinen Druck. Wieso haben wir keinen Drucker? Mega wichtiges E-Mail. Gut. Gell? Hey, ciao. Ich komme nicht schon wieder hier. Exit. F ist für Exit. Ja, mega. So. Erstmal eine Zigaretten. Der Maestro? Muss meine Nikotinsucht da, Du musst rauchen. Ja, und gescheit sein. Hey, ich weiß. So. Gegönnt. Ah. Nikotin. Zum ey. So. Immer das Haben wir ein paar Wins reingeholt? Kann mein Overwatch auch ranken? Da kommen wir. Gut, ich habe bis jetzt leider noch niemand gesehen, der irgendwie etwas macht, was er nicht sollte. Da, ich muss go schiessen, Kopf! Entschuldigung. Hey, hallo, ich brauche ein bisschen Privatsphäre. Nein, nicht schlagen. Nicht schlagen, nur spielen. Nicht schlagen, nur spielen. Kannst du bitte noch zuerst spielen? Ich weiß nicht, wie das geht. Ist okay. Warte. Oh. Okay. Jawohl. Oh ja, da lässig. Jawohl, ja, oh, ja. Hey, ich muss im Fall wieder los, sonst habe ich ein Problem. Ja, warte. Wenn das meine Frau erfahrt. Ist okay. Ja. So, Hast du schon mal überlegt, Player Tab zu dem Game Ui. Das wäre hure geil. Chef, kurze Frage. Hast du meinen Zettel bekommen wegen der Genehmigung? Für einen Zettel. Ja, Urlaub. Ich weiß, ich muss planen für nächstes Jahr mit meiner Frau. Und eigentlich habe ich gedacht, wenn ich dir den Zettel da reinlege, dass du auf mich zukommst wegen diesen Tagen. Ich habe noch keinen Zettel bekommen, nein, sorry. Okay, gut. Ich gehe den mal ausfüllen. Ist es okay, wenn ich dir da reinlege? Ist gut. Hey, Sobald ich das sehe, ist es easy. Danke dir. Bis dann. Ciao. Die Hand schütteln. Nicht schlagen, schütteln, warte. Tut mir leid. Wo ist Warte schnell. Hey, wo ist schon wieder der Drucker? Alter! Wisst ihr was? Ihr könnt mich alle. Hat's aufgehört? Ja. Okay. Glück gehabt. Es bin nicht, aber es sind so. Ah, schon gelöscht. Stark, gut gemacht. Hey, gut gemacht, unser Feuerwehrmann Parzi, finde ich gut. Open. Oh ja, scheiße, hab ich Organize. Organize. Ist nicht mein Platz, actually. Ah. Close, close, Wo ist close, eigentlich der close. Manager? Hat jemand den Manager? Schröderer, Gerhard Schröderer. Ja, da, oh, da sind's. Meeting! Schon wieder? Hey, jetzt kann ich immer meinen Zettel ausfüllen, Mann. So viel Miete, so wenig Arbeiten, das ist das Leben. Da ist noch ein Kaffee für dich. Wow, hure Schleimer! Ah, wirklich. Aber das kann man hier am Ball. Bring das Kaffee jetzt. Weil du bist nicht wichtig. Weiss auch. Immer mit hydraten. Ich habe heute auch zu wenig hydrated, aber es ist okay. Kannst du Hey, ist miau, miau, miau. Schreib mir mal bitte die Tafel. Hey, kannst du mal bitte, Frido, tu doch uns mal präsentieren. Ja, ich muss vom Manager hören, wer die zwei das er möchte. Die vom Marley und vom Xerox. Jürgen, da habe ich da eine Präsentation vorbereitet. Mereli Präsentation? und Xerox. Das finde ich jetzt aber schon eine Frechheit. Cat's Pet, das ist wichtig und richtig. Ja, Ja, eben. Und richtig, ich würde auch sagen. Look, ich sorge mich um die Katze. du musst ja muten, sorry. Frag mich eh, was Mehr die habe da ich nicht drin für machen. euch, es tut mir leid. Schau jetzt. Wenn wir von Anfang an im alten Büro geblieben wären, dann müssen die Katzen nicht so leiden. Ich als Tiermensch. Okay, ich bin schon ruhig. Chef? Chef, denk dran. Es ist wichtig für unser Tierwohl. Leute, das tut nicht gut. Fakt ist, irgendjemand baut immer noch Scheiße. Fakt ist, solange irgendjemand Scheiße baut, fliegt irgendjemand. Kotzt grad. Du geht's da hinten? Ja, es geht. Alles gut. Und Nanox, wenn das neu vorkommt, bist du der Nächste, der fliegt. Also bring's hinter dir. Ist wie eine Pflaster abrupfen. Beim ersten Mal tut's weh. Zweite Mal auch. Wisst ihr, wer für den Serverausfall zuständig ist? Ich habe ihn gefixt. Leider nein. Keine Ahnung, ich bin gerade dran gewesen, am Mails bearbeiten und habe mit dem Machopi über Gewichtiges geredet. Nachher bin ich bei dir im Büro gewesen, Chef, wegen dem Zettel. So, Leute, ich bin wieder da, falls ihr Fragen habt. Was hast du gemacht? Ja. Ich habe einen Raid bekommen. Mikrofon. Nein. Was hast du gemacht? Das ist nicht Aha, ich habe Mails gemacht, ich habe mit der Lisi eine Bestellung gemacht, ich habe WC-Papier aufgefüllt und ich habe den Drucker müssen, meine Sales Confirmation drucken und Papier auffüllen und so. Also, schlussendlich muss ich leider sagen, tut mir leid, Nanox. Oh! Oh! Der Chef. What? Der arme Crazy! Nanox. Nanox! F in Chat. Ein Herz für Tiere! Wo ist der Jan? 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 Ich hab any Trash. Ich will die Sticky Note da. Liegst da, Nano? Coolio. Liegst da, Coolio? Ja. Ich will die Sticky Note am Rücken wegnehmen, dass ich es kein Kübel tue. Das ist meine Task. Ach so. Was steht auf dem Zettel? Steht drauf. Was steht drauf? Du bist gut genug. Ah, okay. Wer hat den Virus bei mir drauf da? Hallo? Ey, hallo? Gyros auf dem PC, Gyros. Ey, ich hab Virus! Chef! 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 Wo ist der Chef? Wo ist der Chef? Ich habe ein Virus getroffen! Alarm, Alarm! Ja, wie bekomme ich jetzt den Virus weg? Ich brauche im Chef sein Passwort. Ja, du brauchst einen Chef. Ach. Wo ist der Chef? Ah, jetzt hat der Drucker, der Chef ist im Büro. Ah. Hat der Drucker schon wieder kein Papier mehr? Warum hat der Drucker schon wieder kein Papier mehr? Chef! Ich habe irgendein Virus auf dem PC. Kannst schnell holen. Du musst dein Passwort eingeben. Ich schau das gerade an. Gut. Aber es ist Telefon läutet, hallo. Valorant ist gewesen und es ist gut gegangen. Haben wir ein bisschen können Ranked spielen? Sind wir vorangekommen? Erstmal Kaffee, ey. Und ich kann nicht mal. Ey, gell, ich kann eh nicht arbeiten aktuell. Ich habe ein Virus drauf. Das ist unglaublich. Will irgendjemand einen Handshake von mir? Können wir Handshaken? Handshaken? Scheiße, sag ich euch. Ja, Yeah, bitte. hell yes. Du bist gut. Hell yes. Yeah. Shake that. Kaffee. Trocken. Ah. Ich brauche jetzt auch das Kaffee. Ja. Alle am Kaffee trinken, ausser dich. Nein, Bachop, ich bin auch da. Schon wieder? Schon wieder? Was, schon wieder ein Kaffee oder schon wieder down? Schon wieder Server down. Es ist unglaublich. Ja. Gott sei Dank ist die Kaffeemaschine noch nicht an den Server angeschlossen. Stell dir vor. Nein, und zum Glück ist es so nah von uns im Büro. Das ist der einzige gute Vorteil am Umbau. Dass wir so nahe Kaffeemaschinen haben. Das ist es so. Hey, es ist wieder ein Meeting. Ja, nein, wo ist der Meetingraum? Wo ist Meeting? Da innen. So. Ich trinke jetzt aber gleich mal meinen Kaffee. Ja, sorry, das habe ich jetzt müssen noch schnell trinken. Putzkraft tut sie aufputzen da. Ja, ich auch immer noch schön, ich auch immer noch den Virus. Crazy. Ich muss zum Manager gehen, der kann ihn neu clearen. Aber der Manager muss es machen. Ja. Faktisch, Lisi eine ist wiedergekommen, Frieda eine ist wiedergekommen. Was muss ich mit selber auf die Tafel tun? Ich brauche dich auf die Tafel. Und zwar Analyse Okay, von der Lisi. Was? Hä? Nein. Bist du dir sicher? Nein, ich muss zwei miteinander. Oder der Jan, was macht der Jan? Propose. Die von der Mara. Jan sagt, er ist es. Oder so, gar nicht. Ich sehe tatsächlich nicht. Oh. Oh, die sind produktiv gesehen. Beide. Hä? Ich bin ja wirklich produktiv gewesen. Ich bin das Zeug am Auffüllen. Also, Chef, auf die Liste kommst du im Fall nur, wenn du wirklich am PC geschafft hast. Wenn du nicht geschafft hast, stehst du nicht auf dieser Liste. Facts, Facts. Muss nicht unbedingt sein. Hey, ich habe geschafft. Ja, sie hat doch jetzt vorhin gesagt, dass sie mit dem Meru. Ich muss Mail machen, ich muss den neuen Monitor bestellen. Und sie hat mir freundlicherweise gesagt, ich muss zu dir kommen, wegen dem Virus. Das ist ganz wild gewesen und der Gary kann mir das bezeugen. Ich bin direkt aus dem Zimmer rausgelaufen. Aber es ist noch jemand zweites in diesem Raum drin gewesen. Und ich könnte schwören, oh mein Gott, würde ich es wissen, ich wäre es direkt melden. Aber ich weiß nicht, wer es war. Aber Also es ist ich nur hab's jemand für zweites ausgemacht. dort drin gewesen. Es ist jemand zweites noch dort drin gewesen und ist aber durch die andere Tür raus und ich bin Richtung Küche und da ist gerade der Gary reingekommen. Mhm. Und beim Virus? Also Ich weiss wo nicht, wir welcher DDoS sind worden? Dort bin ich zu der Lisi und habe gefragt, weißt du, wo der Chef ist, weil mein PC ein Virus hat, hat sie gesagt, hey, gang doch mal durch die Küche durch, vielleicht findest du ihn bei seinem Büro. Dann bin ich dem nachgegangen. Ich kann nicht können arbeiten, leider. Ich habe den scheiß Virus drauf, es tut mir wirklich leid. Und was sagst du jetzt dazu, wenn ich die Infos von mehrfachen Leuten bekommen habe, dass es mehr Personen gewesen sind beim Feueralarm? Das wäre so cap im Fall. Das wäre so cap. mal Weil at the mitbekommen, end dass hab ein ich Feueralarm das scheiß Feuer ausgemacht. Ich has gehört, Telefon, als Mara, erstes, ich bin als Telefon. erstes reingesäckelt, habe es aus der Küche geholt und habe es ausgemacht. Und der Gary war dort gewesen. Wer hat's mir gemeldet? Keine Ahnung, wer Speckmann ist. Ist nichts Der Jan, passiert. Alter. Ist nicht passiert. Okay. Spannend. Kein Mal eine Runde nein, Applaus. Nein, ich bin nicht rausgekommen, Herr Tricks. Ich bin wirklich nicht rausgekommen. Er hat Erbarmen gegeben. Applaus. Guter Chef. Hey, und Gamma, ich wünsche dir einen ganz schönen Abend. Sunny, wir haben noch einen Platz frei. Das wäre dann deiner. Hey Parzi, jetzt Parzi, hey, jetzt etwas nebenbei, wo jetzt nicht gerade mit dem Arbeiten zu tun hat, weißt du, wenn du schnell 2 Minuten hast. Und zwar, Den Manager haben, die haben ein Virus, aber es ist kein ich auch. Ich habe eben auch ein Virus, darum ich auch nicht machen. Also, schau jetzt Folgendes. Ja, wir haben alle den Virus, das ist eben das Problem. Schau jetzt, es ist ja so, Parzi. Letztens habe ich da das World of Warcraft runtergeladen, wo du mal gesagt hast, das sei so mega im Hype. Ja, genau. Und jetzt habe ich mich so gefragt, was ist der Unterschied zwischen Retail und Hardcore? Das ist ein riesiger Unterschied, aber gute Frage. Also. Ui. Es hat damals, 2006, ist so das erste WoW rausgekommen, oder? Und nachher hat es immer wieder neue Expansions gegeben. Und Retail ist die aktuellste Expansion, die es gibt. Ach so. Über 25 Jahre Game, einfach die neueste Version, die es hat, mit den neuesten Erweiterungen und alles, einfach das Neueste. Das ist einfach Retail. Und Zum Beispiel Classic Hardcore, zum Beispiel die erste Version vom Spiel. Und damals 2006. Und, ja. Hey, ja. Du hast Virus. Genau, ja. Parzi auch. Wir sind eben wegen dem schnell da bilateral etwas am Abklären gewesen. Und dann spielt quasi die erste Version von früher und einfach mit: Hey, du darfst nicht sterben. Ui. Also das heisst, ich müsste das Classic spielen ohne Hardcore, oder? In dem Fall. Oder du schaust einfach mal Retail und wenn es dir gefällt, spielst du etwas anderes. Das ist auch eine Möglichkeit. Okay. Chef? Zeige dir schnell, wo mein geteiltes Reich ist. Ich weiß, es ist nicht gerade ordentlich, aber ja. Ich schaffe. Alter, ich gehe jetzt langsam wirklich so ins Loch. Crazy. Schon wieder? Wieso macht er den Server? Server ist down. Jetzt läuft er wieder. So, jetzt können wir es, glaube ich, nochmal probieren mit meinem PC. Ja, da, der PC. Nein, das stimmt nicht. Nein, ey, sorry, das ist Mobbing. Halt, stopp. Ich liebe jetzt gerade. Was? Spaß, Spaß, Spaß. Hey, danke vielmals, Chef. Danke. Aber Mara ist dumm. Wer? Who would do that? Okay, wir haben einen neuen Partner, finde ich super. Geil. Ja, die XYZ Corporation. Nebst der ABC Corporation, finde ich super. Hey, Moll, das ist echt Baba. Gut, dann da meine Informationen darüber, wie viel wir Geld Deal bekommen. Das finde ich super. So. Ist schon wieder Feueralarm. Ist schon wieder Feueralarm gewesen, Gary? Ja. Ah, ich drehe die Tür langsam. Hey, ich muss schon sehen. Ich brauche einen Snack. Wieso ist das ein? Ah, der Snack ist da unten. Ich glaube, ich nehme den Äpfel. Mmm. Mmm, das hat geschmeckt. Lecker. Oh, Meeting, Meeting! Meeting, Säckle! Bewegungen sind gut, es geht aber noch schneller. Hallo, Pazi. Hi, zusammen. Verstehst mich so deep an? Analyse. Ja. Ah, sorry, ja, Mara. Alles gut. Und Parsival. Was? Hä? Wieso jedes Mal ich? Also, ich zweifle langsam am Dings. Am Frido. Ja, ich habe nicht so viel im Ah. Angebot. Ich sehe es immer noch mit meinem Katzenstreicheln. Aber Gott sei Dank. Katzenstreicheln ist halt schon valid. Aber viel Liebe. Ja, das haben wir, look, ey, look, wir haben so viele Virusattacken gehabt, so viel Feueralarm. Das kann es doch nicht sein, dass wenn wir Katzen gehen streicheln, wegen dem auf die Liste kommt. Das kann es echt nicht sein. Willst du dir? Bin ich auch crazy. Anschauen. Ja. Hat's ja keiner gehabt. Ja, aber du schreibst schon die Liste, du bist der Analyst. Oder bist du eben kein Analyst und machst deine Arbeit nicht? Ich bekomme vom Manager Leute, die ich muss beobachten muss. Das Einstellen da. Oder tust du nur so, als würdest du beobachten und du gehst die ganze Zeit sabotieren? Das ist auch nicht gesehen. Du hast nur Nein. deinen Job gemacht. Also mein Stapler sind ist mit richtige Jelly Zahlen voll da. gewesen und und so sind vorbeigelaufen und haben mich nicht gehört. Und nachher ist er gekommen, hören und dann habe ich gefragt, ob er jemanden gesehen hat und er hat gesagt, er hat niemanden gesehen. Also wenn jemand weiss, nach dem letzten Meeting, falls jemand gesehen hat, dass jemand an meinem Platz ist, weil mein Stapler ist mit Jelly voll gewesen. Und ich und der Gary haben nicht gesehen, wer das war. Die Lizzie hat auch nicht gesehen. Sie ist vom Raum hinten dran gekommen, sie hat es nicht können sein. Und der Gary hat es auch nicht können sein, der ist Bringt er dem Chef das Bier. Der Alex tanzt dazu, geil. Wer hat jemanden gesehen, der nicht am Arbeiten war? Ich kann nicht, also, Schwierig. Wirklich schwierig. Im Fall, ich bin auch wegen dem Virus zu dir gekommen. Ich kann einfach den Frido nie gesehen. Aber Was? ich weiß nicht, ob er mit dir in einem Meeting war. Ich bin Nein. meist an meinem PC gehockt. Ah, Die wo ist dein PowerPoint, PC? die ich da. Aber jetzt hast du doch vorhin gesagt, du hast Leute beobachtet. Jetzt bist du doch am PC gewesen. Also, was hast du jetzt gemacht? Leute beobachten und dann den Rest habe ich müssen die PowerPoint müssen vorbereiten, oder? Das war sehr aufwendig gewesen. Und wann bist du am PC gehockt? Irgendwie, das ist für mich ein bisschen stutzig. Schwierig. Ja. Es gibt gar Ja, keine das stimmt. Aufgabe, wo man eine PowerPoint muss machen. Er hockt gegenüber mir, er hockt nur am PC. Wie kannst denn du Leute beobachten am PC? Gell? Ja, ich sehe ja das ganze Büro von meinem Ecke aus. Das kann nicht sein. Sitzt du? Das kann nicht sein. Zu mir kommen. Komm mal zu mir. Gegenüber von mir. Bruh, wieso würde ich dann den Frido sagen? Ich würde Frido sagen. Oh. Hey! Oh. Hey, Frido. Hört doch mal zu. Oh. Wer ist jetzt? Ja, es ist halt einfach sus gewesen. Es tut mir wirklich leid, Frido. Für dich. Alles. Oh. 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 Oh, hä? Fabian hat seinen Job verloren. Hä? Fabian arbeitslos, okay. I am my car by mistake. Jetzt habe ich einen Ohrwurm. Ah, ich muss ja. Schöcki! Schöcki! Wie geht's? Wir haben gerade über dich geredet, Sani ist auch da. Boah, wie der Tür ist. La la la, ich bin so geil, la la la, ich bin der Beste. Wenn so Telefon muss machen, der Ethan Caldwell. Schöcki? Was doch der von mir? Wo ist der Schöcki? Der Chef, ist der nicht da rechts irgendwo gerade? Ey, warte schnell. Hallo, ich komme nicht mehr. Warte, Schoppi, wir haben das Problem. Was es wäre? Das wäre Folgendes. Ja. Schau jetzt, wir haben da unsere zwei Putzkräfte und irgendwie putzen die nie richtig um. Undercover zu gehen. Ich kann trotzdem nie einen Unterschied. Also, was machen denn die ganz genau? Schau, der hockt jetzt an deinem PC. Ah nein, das ist gar nicht drin. Er tut filmen. Wieso tut unsere Putzkraft filmen? Ich weiß auch nicht, wie die abgeht. Nicht filmen, nur Fotos. Das geht nicht. Bei dir ist alles gut, du bist am Arbeiten. Du bist am Arbeiten. Ich habe nichts unterschrieben. Ich finde das eine Frechheit. Ich finde, das geht nicht. Also, das finde ich eine Frechheit. Sorry. Nein, das geht gar nicht. Schau jetzt. Zuerst wirst du entlassen. Zuerst wirst du entlassen und nachher dann tust du noch Arbeitsspionage machen. Schau jetzt. Schau jetzt, ich habe keine Daten da drauf. Ich habe keine Daten da drauf. Das kann es einfach nicht sein. Es regt mich einfach auf. Nichts mehr kannst du selber machen. So. Hey, ich muss grad die Nase schnitzen. Ich komme grad wieder. Ich komme grad wieder. Ich muss grad die Nase schnitzen. Ich muss aufs WC, tut mir leid. Wo ist das verdammte WC schon wieder? Lisi, du hast ein Mail von mir. Toll. Hey, habt ihr irgendwo Nasentüchli gesehen? Ich brauche dringend das Nasentüchli. Meine Nase läuft. Ah, ich hab gemeint. Ah, WC, warte, ah, gut. Ah, das ist. Hä? Wo ist es? Da, nein, das ist Ladies, ich bin Gentleman. So. Jetzt kann ich meine Nase schnitzen. Ah! Der Server ist schon wieder down, das glaube ich ja nicht. Ey, ich bin nur am Schiessen gewesen, es tut mir wirklich leid. Ich bin nur am Kacken gewesen. Platz übernommen und Katzenvideos geguckt. Ah. Was ist jetzt schon wieder? Kann einer mal den Server einschalten, bitte? Ich muss noch unbedingt das File fertig bekommen heute. Danke. So, hey, sind Chips wieder noch? Ich brauche Chips oder Äpfel. Hat jemand etwas? Ah, was? Security Cam. Sheesh. Ah, sorry. Das ist ein Slap gewesen. Oh, Papa. So. Printing, a sales confirmation. Exit. Feuer, Feuer! Feuer, Feuer, Feuer! Feuer! Feuerlöscher! Wo? Wo brennt's? Sieht man das nirgendwo? Ah, ist gelöscht worden. Ah. So, jetzt gehe ich wieder an den PC. Komm, ey, das ist turbulente Session wieder. Ach, Herr Jemine. Ich wollte herhocken, dann kommt einfach gleich wieder ein Virus. Nein! Der am Arbeiten. Was macht der Gary? Schaffen. Ah, Ich bin am Beobachten, was er macht. Okay. Nein, man muss niemand killen. Komm, mach deine Task. Virus, wo ist El Jefe? Ich schaue, dass geschaut wird. El Jefe? Ah. Ich bei mir am Das ist PC HR geil. Hey, ich fühle mich leicht beobachtet von euch im Fall. Ich beobachte dich nicht, ich beobachte nur die Mädchen. Ich gebe dir Ich einen beobachte Sie dich. mich? Ja. Because I'm not sure if you're working, monsieur. Ach so, okay. You never know. Jetzt muss ich schon wieder aufräumen. Immer macht man Sauerei. Ja? Wieso? So. Putzkraft, wie geht's? Oh. Entschuldigung. Alter, das mit der Mäuse ist echt mühsam. Nein, also jetzt. Hat sie im Lager noch vielleicht? Ich hab gemeint, wir könnten bestellen. Warte, ich schau mal, ob ich kann bestellen. Im Lager hat's Müs. Zwag. Auch ein Slacker. Fit und Slacker. munter. Ein Slacker. So. Also, auch sind wir da ein bisschen. Was haben wir für Zeit? Schon Feierabendbierzeit? Hey, eigentlich wäre ich voll dafür, ein bisschen go dancen, Bier und Ziggy. Mein Nikotin wäre wieder mal nachher. Ja, ich glaube, es ist Feierabendbierzeit. Hey, voll, komm. Habt ihr mich eigentlich auch schon mal gefragt, wenn es hier mal Feierabend gibt? Ich habe keine Tasse. Ja, aber darum sind wir am Bier trinken. Bier jetzt. Also, das ist, ich glaub's, ein bisschen mehr gewesen als das Bier. Hey, also. Oh nein, ich glaube, es gibt das Leere. Ich habe das letzte genommen. Hey. Die Köder werfen. Boah, was willst du rühren, Köder? Rühr doch einfach dein Bier in die Köder, Mann. Was? Nein! Was? Was ist passiert? Hä, wie ist das passiert? Ich glaube, niemand gefeuert. Aha! Hat dann niemand geschmissen? Ja. Muss er dann aktiv das auslösen? Ja. Okay. Dann weiß ich nicht. Ich slacke. Hey! Hast du das von mir weggenommen? Da, schau, Lies, ich habe ein Dokument für dich unterschrieben. Kannst du es eigentlich jetzt go einscannen für die KPIs, gell? Ah, super, danke vielmals. Schon gut. Ey, wo ist meine Maus? Gary? Ja. Hoi. Hey, nicht schlecht. Dir? Finde ich top. Gell? Mega. Was machst Hey Gary, ich bin gerade immer noch dran, die Excel-Tabellenkalkulation am fertig machen. Oh, jetzt habe ich sie wollen speichern, Mann! Hey! Da innen kann man einfach nicht schaffen. Man kann da innen einfach nicht schaffen, es ist unglaublich. Kann ich wieder meine Mails machen? Ui. Ich bin, glaub's, falsch da, oder? Ja. Ja, das ist mein Platz, ja. Ah, Ja, ich glaube niemand. Ah, top. Aber der funktioniert nicht. Ich brauche ein Tassli. Hey, ich muss einen Kaffee gut trinken. Ich kann es nicht lesen. Feierabendbier, Fragezeichen. Hey, safe. Gehen wir rein. Feierabendbier! Heute ist wieder Freitag, heute ist wieder. Erstmal ein Bierchen. Lecker Bierchen. So, zuerst der Kaffee und dann der Wodka-Shot. Oh, Drunk Debuff ist ja geil. Hat's da im Kühlschrank oder wo hat's Bier? Da. Ja. Xerox fühlt immer auf Ehrenbruderbasis. Yeah! Hey, cheers! Cheers, Party auf die geile Session! Hey! Hey! Let's dance! Charlene, wie geht's? Wir sind in die Prüfung gegangen. Ich habe nichts angeklickt, wenn ich drunk bin, ist so schlimm. Ich auch nicht. Aber weißt du was, Party? Wir haben heute ganz viel geleistet, hey. Ganz, ganz viel. Wir sind die Hardcore Works. Hardcore Worksers. Das ist Speed Buff. Was machst du an meinem PC? Ah, stimmt, das ist ja dein PC. Hey, Julio, schon gut. Hey, schon gut. Ich glaube, du hast mir doch etwas wollen vorhin dann zeigen, weil dass ich mir sehr Safety drauf habe, weil ich letztes Mal ein Virus drauf hatte. Ah, nicht? Ja, voll, genau. Ich Also, was muss ich da anklicken, dass das nicht mehr so oft passiert? Kannst du mir schon das zeigen, bitte? Da drauf und dann gehst du da drauf und dann drückst du das. Ah, hey, top, danke, danke. Wirklich, sag nichts. Was, wer hat jetzt wieder ein Virus? Der Mr. Manager. Ich brauch den Mr. Manager. Mr. Manager! Ernsthaft? Ich seh ihn. Ich kann nicht durch. Ja, aber, Generator können abschliessen. FBI, Open Door. Danke. Ah, Virus. Oh, geil. Süß, oh cute. Oh, wirklich. Ja. Ja. Oh, Chef, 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 Chef. Chef. Es hat noch andere Virus, glaubst du? Oder nicht mehr? Ah nein. Ich hab keinen mehr, gut. Langsam, es tut mir leid. Wer hat noch ein Virus? Virus? Nein, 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 ist erledigt. Ist erledigt. Musst weniger rauchen. Yeah, ja, voll. Voll. Ich geh schnell in unseren Raucherraum. Hehe. Scheiße. So, Tupac geschafft. Ja. Was ist denn hier los? Wieso stehst du einfach so im Eck rum? Bei meinem Platz. Bei Wehe, meine seinem Maus ist Platz? nachher nicht mehr dort. Ja. Sorry. Alles Oder gut sein hier. Snack plötzlich weg. Oder mein Snack. Das ist ja ein ganz normaler Tag im Büro. Ja, for real! For real. Oh. Woo! Dance, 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 let's dance! Du hast etwas am Rücken, Moment schnell. Oh, was? Ja, so ein Sticky Note da. Was steht drauf? Ja, ich versuche es gerade wegzunehmen, aber es läuft irgendwie so jemand durch. Ja, ich stehe jetzt. Ich slack steht. Ich slack. Oh, Meeting, Leute. Meeting! Crazy. Allegations. Ich bin best working Meeting! Applaus für den Manager. Applaus! Applaus für unseren neu beförderten Manager. Woo! Applaus! Hockt sich sogar auch in die erste Reihe. Manager! Das ist nicht bei mir. Lass dich schnell vorstellen, damit wir wissen, mit wem wir es zu tun haben. Mit dem Manager hocke ich gerne in der Pause. Wer will das mir vorstellen? Ich, Xerox. Also, mein Name steht da über mir. Ich würde raufschauen, aber ich weiß nicht, ob ich raufschaue. Okay, Chef. Ich habe einfach gedacht, weißt du, vielleicht, dass wir Work-Life-Balance und so. Ja, ich bin jetzt der neue Manager hier. Ich habe von Kryptoblasen keine Ahnung. Das ist nicht meine Stärke hier. Aber ich gebe mir Mühe. Good luck, Charlene, mit dem Aber ich habe heute viele Inputs bekommen. Und jetzt muss ich nur noch herausfinden: Sind wir eigentlich alle? Ja. Ja. Sind wir nicht mal mehr gewesen? Ja, du, gute Arbeitskräfte. Gute Arbeitskräfte sind halt selten heutzutage. Ja, Sani und der Gamma. Oh. Ui. So, Dachte die mir ist etwas zu Ohren gekommen. Es tut mir ein bisschen weh, dass ich jetzt das muss sagen, weil es sind alle so gute, flotte Mitarbeiter. Aber Lisi, ich habe mitbekommen, dass du ein bisschen viel am Gamen bist am PC. Ich weiss, das Gamen macht Spaß. Ich weiss, ich game auch sehr, sehr gerne. Aber wir sind hier im Büro, wir müssen produktiv und aktiv sein. Also ich möchte halt auch noch schnell anfügen, für das, dass ich eigentlich so viel gute Arbeit leiste und mal einiges Minesweeper will spielen, dass ich dann ab dem direkt aufgehangen werde. Also sehe ich das Ich bin so fleissig eigentlich. Und Chef, dein Vorgänger, hat halt vergessen, ihr den Antivirus, also das Virus zu löschen. Ja, Vielleicht genau. hat man Mir jetzt ist einen viel falschen zu lang Moment gebraucht. der Virus Aber auf dem PC Sind doch gewesen. gut, Charlene. Aber Herr, der Name über Das mir. mit dem Virus ist ein anderes Problem, das wir noch haben, das ich noch lösen muss. Und ich bin jetzt einfach strikt jetzt hier die Leine. Nein, nicht bei mir. Ich bin der Lisi. Ich kann mich für sie einsetzen, dass sie ja nichts dafür kann, wenn der PC nicht läuft. Ja. Es tut mir mega leid. Oh, was? Doch, hä? Crazy! Crazy! Bist du nicht vorher schon gewesen? Guter Chef, besser als der vorherige. Ah, Connection lost. PC läuft nicht, Parzi. Wer wartet auf den Server? Ah. Hast du nicht mal irgendwie ein Papier da gehabt? Egal. Hallo, kann mal einen den Server wieder anschalten? So. Hey. Let's dance! Hat mir einer angerufen? Ja, ich hab's gesehen. Jawohl. Ah, Guten Tag. Grüezi, grüezi. Wie kann ich Ihnen behilflich sein bei Arbeitszeitbetrug GmbH? Wir zeigen Ihnen, wie Sie Ihren Chef belügen und betrügen den ganzen Tag, ja? Aha, Xerox. Hä? Nicht. Hast du nicht unseren Namen gehört von den Dings? Eben. Weißt du, wie unser Firmenname geht? Hey, warum frisst es das nicht? Das ist blöd. Ah. Machst du so? Hey. Hat's auch wieder Jelly beim Du hast Zettel hinten drauf, Maro. Hä? Du hast einen Zettel. Steht? Warte. Du bist gut genug! Du bist gut genug! Danke, danke, I appreciate it. I really do appreciate it. Wieder in die Server Room. Ah, die waren sehr. Ich habe den Gary dort gesehen im Serverraum. Ist kommentarlos dort hingegangen. Weiß auch nicht. Wer ist im Serverraum gewesen? Du? Ja. Und was hast du dort gemacht? Den Server gefixt. Und wieso läuft er nicht jetzt? Willst du mich verarschen? Ha, Chef! Warte, what the fuck? Wo ist der Chef? Hallo? Wo ist der Chef? Wie er durchgeschaut hat. Oh, so gut, Chat. Ich glaub, wie lange Wo ist der Chef? Zum etwa den Chef, der ist glaub reingelaufen. Chef! Ist sein Server. Chef! Chef! Ja. Moment, ich komme gleich. Ruhe. Kannst du Okay. warten? Ich komme gleich bei der Route warten, merci. Oder Computer. Mal auf, die dauert so lange. Manager. Kann man da voten? Ja, man kann voten. Ah, vote against kannst. Entweder für ihn oder gegen ihn. Ja, voll, ich bin dagegen. Der Gary plant eben etwas. Dagegen zum Switchen. Aha, man muss so voten dafür zum Switchen, oder wie? Ja, also du, es wird wie gefragt, willst du einen neuen Manager oder nicht? Aha, ja, unbedingt. Sagen ja oder nein. Kannst du sagen, was du willst? Meine Maus ist weg, warum habe ich keine Maus mehr? Ich bringe Ihnen eine, warte. Chef, Ja, vorher, wo der Server down war, ist er ja kurz wieder gelaufen. Da habe ich gesehen, wie der Gary im Serverraum ist. Der ist er rausgekommen. Ich habe ihn darauf angehauen. Dann habe ich gefragt, was er macht. Er hat gesagt, er hat den Server gefixt. Und kurz darauf runter, bevor er das mir gesagt hat, sind die Server wieder down gewesen. Also ich finde es schon ein bisschen verdächtig, wenn einer in den Raum geht. Die ganze Zeit bin ich im Server gewesen. Und Vorher, vor dir. Ich habe dich ja gesehen mit ihm drinnen. Und vorher ist er schon dort gewesen und hat sich verdächtig gemacht. Und ich habe dich gesucht gehabt und er ist mir zuvor gekommen. Also, als er aus dem Serverraum ist gekommen, sind sie wieder gelaufen, die Server. Und dann bin ich mit ihm rein, weil ich etwas wollte wissen. Und ich glaube, er hat da drinnen gemacht und die Server sind dann wieder gegangen. Und vorher sind sie ja wieder nicht gegangen und er ist drinnen gewesen. Also, weißt du, das ist jetzt ein paar Mal vorgekommen. Du sagst, er ist drinnen gewesen, ich sage, er ist vorher schon drinnen gewesen. Also, ich weiß nicht. Vielleicht müssen wir ein Meeting. Ich tue das notieren und ich melde mich so schnell wie möglich. Okay, ich will keinen anschwärzen, wirklich nicht, gell? Aber es ist einfach komisch. Niemand liebt mich. Oh mein Gott, wer hat das Sticky Note geschrieben? Was? Niemand liebt dich. Das ist ein Virus. Also, Was? Niemand liebt mich? Oh mein Gott. Das ist hella sad, Chat. Das ist richtig, richtig sad. Uns ist Streicheln wichtig und richtig. Wer ist ich? Bro, wo? Feuer! Alter! Crazy. Was? Jan, bei dir steht etwas auf dem Rücken. I'm on fire! Weiß. Ja? Weißt du, im PC muss bei dir ein Update machen. Babys lecker. Ja! Ja! Jetzt gesagt! Aber Xerox insanes lecker. Insane. Danke. Ws. Ich hab's doch gewusst, dass es die Märeli. Weißt du, Märeli habe ich schon von Anfang an irgendwie Ja, das jetzt Gefühl jede Runde gehabt, hab ich gesagt, dass es sie ist, Mann. Jede Runde. Was ist jetzt genau passiert? Aber Ich hab's niemand nicht hat gecheckt. Ja, jedem einzelnen Menschen, dass du es bist, hat er sogar den Stapler in Jelly gepackt, um zu beweisen, dass du es bist, aber irgendwie hat es nicht funktioniert. Ey, aber Props an Slacker, dass er bei mir ein Virus drauf tut. Ihr sind geile Siechen. Ja, bei mir auch. Bei mir auch. Bei mir auch. Bei mir auch. Nur kurz. Ey, das ist perfekt Was aufgegangen. ist jetzt Shit. passiert? Ich hab's lang gehabt mit dem. Ja. Alter, sind ihr bei. Nein, der Magopi hat das gleiche Problem gehabt wie ich. Ja, aber Guys, ich habe echt doch Yes. Wer ist das jetzt gewesen? Ich bin, also der. Der Parzi Mara und der. Nein, der Parzi ist nicht gewesen. Ja. Nein. Parzi Mara und Mara. Xerox ist es gewesen. Nein, Parzi Und es ist nicht. noch Ja, jemand gewesen. Xerox und der Coolio. Ja. Yes. Ja. Wow, also 3 von 4 Jelly hätte ich weit gewusst. gedacht. Also Yes. bei Mara habe ich nur noch auf ein Indiz gewartet, aber es ist mir ganz schnell gewesen. Du hättest einfach müssen Aber ich härter habe rein. Ich bin eben gut. Konsequent sein, Magopi. Das kann man so sagen. Ich bin eben gut. Ja, aber weißt du, ich wollte nicht einfach wollen sagen, Mara gang. Weißt du, ich habe das Indiz gebraucht. Yes. Also ich habe es gespürt und dass der, Nope. Ja, ich habe nicht dass der Xerox, Xerox, richtig auch. Ja. Yes. Bei dir hatte ich auch Verdacht gehabt, weil ein paar haben auch gesagt, du, aber auch kein Indiz gehabt. Das ist schade. Das ist jetzt eine Stunde lang gegangen. Ja, das ist jetzt wirklich insane Runde gewesen, ey. Aber ey, der Gary, Gary, dich habe ich schon ein bisschen recht Yes. angenommen. Sicher angesagt, dass wir ein bisschen mehr einplanen dafür. Ja, länger, länger, also Ich würde früher mich anfangen. Ja, ich würde mich nämlich ausklinken für heute Morgen. Yes. Same. Aber wirklich, wir Same. greifen das gerne in naher Zukunft nochmal auf und dann starten wir früher. Ey, Ja, Das ich ist bin brutal dabei. geil gewesen. Sehr gerne. Unbedingt. Hat Spaß Ich schau gemacht. Definitiv nochmal an und dann machen wir es früher nächstes Mal. Yes. Okay. Merci vielmals fürs Organisieren auch. Hey, zwei. danke Immer sehr vielmals. Gerne. Yes. Props. Wenn ihr einmal Ideen habt für irgendetwas, meldet euch einfach, man kann alles organisieren. Ich mache das gerne. Chat unbedingt bei Ihnen vorbeischauen, Yes. bei Parzi und Lisi, unbedingt. Yes, Chat, lasst euch die Liebe da. Yes. Liebe, ganz viel Hey, liebe ja euch, dass ihr dabei gewesen sind. Ohne euch wär's wirklich. wack gewesen, Mann. Wow. Das Hey. war richtig cool gewesen. Es ist brutal geil gewesen. Und grüß mich von der Sunny, sie hat auch viel Spaß gehabt. Oh, ja, sagst du immer noch Jesus, liebe Grüße. Und spielt immer noch weiter für euch. Also, Macht ich aber bin noch Mir nicht. nicht, nein. Nope. ich schon. Überlegen noch eine Runde League zu machen, aber ich weiß Ich es bin, nicht. Oh. ich bin auch, also bei League bin ich dabei im Fall. League bin ich auch dabei. Der Minio Also schreibt geht's auch so. allen einen schönen Oh. Abend. Yes. Ich wollte euch das nicht antun, dass ich noch eine Runde mit League spiele, weil ich habe das Spiel noch nie richtig gespielt. Hey, Egal. perfekt, zum jetzt damit Egal. anfangen. Immer Ich der sag's euch, Hey, Moment zum ich bin Starten. Neuling. Ich bin Neuling. Ey, Wenn Parzi, wenn WoW-Event? Ey, Oh, wir arbeiten draußen crazy. Es ist schwierig. Yes! Ich habe noch eine andere Frage. Irgendwann mal jemand erklärt, mir League beizubringen. Ich Warte bin schnell, sehr Jawohl. wer ist alles am Streamen? Ich muss da ein bisschen Liebe lassen. Nope. Überall. Ja. Da. Also, jö, so herzig. Ich kann einen Magopi Danke. an der Hand, ich kann Riva an der Hand, ich kann zig Leute, die momentan am League lernen sind, mit mir zusammen. Darfst du dich gerne anschließen? Ui. Ist mir mittlerweile eigentlich wurscht. Wer hat das gerade gesagt? Der Christian. Hey, das ist eine mega Einladung. Also alle, die nie League gespielt haben, wo sich können rein. Yes. Nope. Hast du Also, Hey, Also, ich kann das sowieso einen schönen Abend Yes. miteinander. Ich wünsche euch auch. Ciao zusammen. Danke vielmals. Ciao zusammen. Was geht ab hier, crazy ass shit? Yes. Sophie. Ja. Crazy. Ich habe mich nicht richtig können verabschieden. Auch nicht im Fall Amerika. Ja. Ja, so, wer ist noch live? Wo hier Ich. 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 Warte mal, wenn wir nicht einfach. Also, wer bleibt alles noch länger live? Das ist mal die andere Frage. Also, ich würde jetzt noch eine Runde League machen und dann tschüss, ciao. Okay. Weil Ja, ich gehe. Ich werde wahrscheinlich noch ein bisschen länger live sein, darum frage ich mal. Sorry? Hast du League? Ja, Kommen wir League, dran. ja. Yes. Vor 3 Also, Jahren das letzte Mal gespielt. Egal. Also ja, wenn ihr wollt, wir können schon in Liga kommen. Wir haben jetzt sonst noch das Geo-Bingo gespielt, gehabt, aber wenn du auch willst, noch eine Runde League spielen, können wir eine Runde League noch spielen mit denen. Andere Können wir auch. Frage. Ja. Andere Frage, jetzt geht's so noch in die Andere. Runde. Mecha Chameleon, wer hat es hier? Drin? Yes. Nein, Hätte ich, glaube ich. Ja. sagt mir gerade Das nicht mal. wäre auch lustig. Das wäre auch lustig, für in der größeren Runde zusammen zu spielen. Absolut. Ja. Aber das können wir ja sonst mal im Parzival zusammen als Gesundheit. Yes. organisieren. Yes, ja, machen wir. Alter, jetzt fängst du auch schon an miteinander. Yes. So. Ja, was soll ich? Soll ich mit. Nope. Also ich würde sagen, wenn, dann machen und Nope. Wer hat jetzt alles League und wer hat schon gestartet? Ich habe schon gestartet, Ich also hab ich noch habe das gar Game nicht offen. gestartet. Gut, dann schreibe ich euch kurz mal den Namen ein, den ihr könnt gerne als Freund adden. Ich tue noch kurz meinen Stream beenden, ist eh nicht mehr mit drin gewesen. Geiler Scheiß. Sollen wir da Chat öffnen? Wow. Könnt ihr das rauskopieren und einfügen? Also tust du jetzt in eine League beibringen, oder was ist die Idee? Also wer ist jetzt alles neue League? Oder wieder neue League? Komplett neu in League. Also, Gary. Hey. Voll Du tust okay. League. Wie viel Platz hat ihr noch? Es sind 5 Plätze insgesamt. Weil wir würden das Aram, würden wir sicher mal mit einem Aram starten. Ich wäre schon dabei. Also, Nice. So, mal schauen. komm. Nanox da. Xerox haben wir da. Hast du jetzt den Namen drin geschrieben? Oder? Im Ja, Hans. X-Channel siehst du es. Ich glaube im Fall, der Gary muss zuerst das Tutorial spielen, bevor er kann Das Aram habe ich, das spielen. habe ich, das habe ich, das habe ich, das habe ich. Das habe ich gespielt. League Tutorial Nice. hast du gespielt? Ja. Ja. Das finde ich schön. Ja. Wichtig und richtig. Info für dich. Yes. Magopi ist auch relativ frisch in dem Geschäft. Mein Gott, Lisi. Merci viel, viel mal für den Raid. Oh, crazy. Ja. Wow. Und jetzt kannst du nicht aufgehen. Nein, jetzt kann ich so etwas von nicht aufgehen. Ah, geil. Du wurdest genommen. Yes. Ey, schau jetzt also 22 Lobbys. Es fehlt nur noch der Magopi. Der Magopi, der Magopusch. Sind da schon alle drin im LOL? Ja. Ja. Yes. Okay. Okay. Der Nanox kriegt jedes Mal aufs Neue mit dem Scheiß. Yes! Weil das mit dem Okay, das kann ich selber auch. Okay. Wow. Wow. Barzi, danke für den Raid! Dankeschön! Ey, zu geil gesehen. Zu geil gesehen. Marut! Leute! Danke viel mal für eure Raids. Kuss, Kuss, Kuss. Es ist so geil gewesen. Wirklich vielen lieben Dank. Aber ich muss das leislicher schalten, meine Kopfhörer sind am Durchdrehen. Danke für den Follow, Julio. Dankeschön, Dankeschön. Bro, das ist ja wirklich am Eskalieren gerade. Dankeschön! Vielen lieben Dank. Ey, zu geil gewesen, das Event. Wirklich, vielen lieben Dank. Schaut unbedingt bei dem Mero und beim Parzi vorbei. Unbedingt. Richtig geil gewesen. Parzi, der das Event mitgeplant hat, Mero, der auch immer am Start ist. Schaut bitte bei ihnen vorbei. Dankeschön. Danke für eure Raids. Dankeschön. Yes. Nanox. Ich schwöre, du hast doch jedes Mal, weißt du, ich bin da am Stummschalter, komm rein. Das erste, was ich höre, yes! Der Nanox hat. Alter, der Jan, ja, der ist Legende mit seinem Soundboard. So, ey. Also, wir zocken jetzt noch eine Runde League. Und schauen mal, was wir so machen können. Der Gary hat es frisch runtergeladen. Der Nanox ist, glaube ich, schon länger drin. Es fehlt, glaube ich, noch der Magopi. Ich schreibe ihm gerade mal. Hat mega Spaß gemacht. Ja, Parzi, du sagst es. Es ist richtig geil. Yes. Yes. Ich glaube, ich will nur noch den Nanox meinen Stream kommentieren. Hey, aber weißt du, man muss sagen, ich finde es schlau gewesen. Ich finde es wirklich schlau, wenn die Leute, die Saboteure sind, sich gegenseitig auch Virus schicken. Yes. Ich hab gedacht, ich bin so obvious gewesen. Nein, also am obviously ist, glaube ich, wirklich die Lisi gewesen. Mit ihrem Dance und Bieraktion. Aber es ist nicht aufgefallen, weil niemand hat können arbeiten. Ich habe im Manager gesagt, du bist es. Ja, ich hab halt Lisi Kanal beim Feuerlegen verwünscht, aber es hat mir niemand geglaubt, dass ich sie verwünscht habe. Oh, Du hast mich, bei was hast du mich verwünscht? Ich habe es so Nein, gescheit Lisi, gemacht. nicht dich, nicht dich. Ah, eben. Und bei dir habe ich es einfach irgendwann gedacht, wie du mich angefangen hast zu beschuldigen, obwohl du mich abgelenkt hast die ganze Zeit. Oh, wait a minute. Ich habe da gerade etwas festgestellt. Schögi, danke für den Follow, dankeschön. Gern. Kann da helfen. Jetzt fehlt nur noch ein und dann haben wir die 300 voll. Geil. Ja, bei dir ist es Ja, Parzi, du hast den geilsten Charakter gehabt. Du hast wirklich ausgesehen wie so ein Professor von Haus des Geldes. Wow. Hey, Mero, danke für den Raid. Schlaf gut. Geniess deinen Abend noch lange gut ausklinken. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön fürs Vorbeischauen. Ein wildes Mara. Kommt jetzt der Magopi noch, oder was ist los? Magopi müsste jetzt eigentlich nachher kommen. Aha, er ist immer noch gemutet, weil er mit Chat. Hey, er ist gerade nochmal geradet worden. Crazy! Du bist das zweite Mal geradet worden, crazy. Yes. Jetzt sind auch durch. Viel Spaß noch. Hey, Parzi, ja, schlafe gut. Danke fürs Organisieren, danke für das geile Event. Nur Liebe, danke schön. Yes. Wirklich geil gewesen. Alter, das macht mich fertig. Er macht mich effektiv einfach fertig. Ah, Mann. Ey, ich hätte nie gedacht, dass so ein Game so Fun kann machen. Ey. Ach, schwöre. Ah, es gibt schon Spiele, wo lustig sind. Ich hab zuerst gemeint, so, weißt du, so Among Us sei so das 0 plus Ultra gesehen, aber ja. Fair. Habe mich geirrt, dass es noch anderes Zeugs gibt. Das ist geil gewesen. Du weißt eben, es heißt ja nicht ohne Grund Amogus. Wow. Der mal gucken, ich will mich fertig machen, oder? Ja. Yes. Kannst du dich ein bisschen nerven, darum muss ich jetzt ein bisschen Musik ablassen. Yes. Yes. Jungs, ich komme gleich, ich werde gegradet und gegradet. Ich weiß, aber nimm doch nicht klar. Mal nimm doch die Ja, ich weiß, ich will doch nicht schlafen. Oh. Das Spiel ist im Start, das Spiel startet jetzt. Fucky, nur ruhig da. Ich komme gleich. Die Twitch-Anfrage mal annehmen. Was für eine Anfrage? Für die Zusammenarbeit. Ah, hat er noch? Das ist auch noch reingeschneit. Beruhig dich mal. Ich habe es angenommen. Genau, ja, ich muss auch noch anklopfen. Ich bin in Portugal, bin ich in der Nähe von Viseu. Wenn dir das etwas sagt. Ah, und Good Luck Have Fun. Ah, GLHF heisst Good Luck Have Fun. Ich habe gesagt, ich bin zu alt für das. Aber merci. Merci. Gamma. Yes. Boomer. Ja, was ein Boomer, etwa Angst, würde die heutige Jugend sagen. Angst hier. Ah, ey. Nein, Yes. mega schön, geiler Sieg. Ganz genau dich. Oh, merci. Oh, ich hab das gar nicht geschafft. Merci gleichfalls. Du bist gut. Junge, das Also, ist crazy, was geht. Also, jetzt hier haben wir da irgendwie Favela hier. Ja, ich im hatte League. In der Favelas, in den Favelas. Da, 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 da. Ich muss im Fall auch noch kurz hier schnell. Genau. Das muss ich ändern und. Yes. Ändere jetzt. Kann ich auch häuseln, Alter Leonie. Nein. Tut mir leid, aber nein. Ja, Leonie. Was auch noch Let's go. Vielen, vielen Dank. Wer hat was gesagt? Yes. Junge, ich bin gerade leicht Yes. überfordert. Also ich bin, glaube ich, im Spiel. Eine Anfrage ist gekommen, gut, die Anfrage ist da. Es tut mir leid, Jungs, dass ihr jetzt gerade so ein bisschen warten Alles gut, Bro. Können wir bitte gehen? Yes. Können wir. Nee, hör mir zu! Nope. Können wir bitte gehen? Wohin? Yes. Weg! Dann bin ich wirklich ein Pirat! Also, Gary. Ja. Als kurze Info. Ja, ich höre. Wir werden jetzt ein Aram spielen. Yes. Nein, was ist so wirklich ein Aram-Sam-Sam? Ich würde das Aram Sam Sam einfach als Start. Aram Sam Sam. Die, die nachher auch noch dabei sind. Opfer, alle sich, Leonie hat den Skin nach Wahl eingelöst. Geile Scheiße. Machen wir nachher. Ja, jetzt musst du Skin nach Wahl. Ja. Ich muss ihm geben. Es gibt. Nope. Gary, ich gebe dir eine Kurzversion. Es Jo. gibt AD, das heißt Attack Damage, das ist physischer Yes. Schaden. Es gibt AP, das ist magischer Schaden. Wow. Dementsprechend sind die Einkäufe, die du machst für deinen Charakter, dementsprechend nach diesen Sachen abgewickelt. Okay. Nice. Das mit den Fähigkeiten, das musst du selber durchlesen, weil das kann dir Yes. nicht alles innerhalb von kürzester Zeit erklären. Ich kenne zwar Voll okay. sogar die All Champions auswendig, das ist nicht. AK Riot schreiben kann ich auch nicht. Yes. Danke. Wow. Fakt ist, ich kann dir sämtliche Champions auswendig erklären, sowieso und anders. So ist es nicht. Nice. Leonie, Schnauze. No. Aber ja. Es macht Spaß, es ist eine Hassliebe. Nope. Drin. Yes. Ja, einfach anfangen, weil ich sollte dann noch schlafen. Ich mache dann eventuell nur noch das Aram Sam Sam. Ja, bei mir auch. Yes. Also, da sind wir uns alle gleicher Meinung, das finde ich ultra schön. My name is Ilaoi. Okay. Ich bin der Uwe und bin auch dabei. Ich bin der Uwe und ich bin Auto. Was ist denn da das da unten drin? Ja, Zigaretten. Yes. Darf ich meinen Main haben? Was, wer will den Main haben? Ich will meinen Main haben. Merci. Ja, und ich bin jetzt wer? Du bist. Nunu. Who the hell is Nunu? Yes. Das ist einer von der geilsten Champs mit der Ult. Der hat so eine Fläche Damage Ult. Was spielst Shaco? Ich habe kein Shaco zur Auswahl gehabt. Und Hat sie vor allem- nicht das Skin nach Wahl ausgesucht? Ja, hat sie, aber sie ist irgendwie 5,5 Stunden zu spät gewesen. Du musst ihr eben Zeit lassen. Wie soll ich Zeit lassen, wenn das Spiel selber Nein sagt? Also wir spielen gegen Huawei, Jinx, Ich nicht Draven, wissen. Gwen, Neeko. Ja, wir spielen gegen Huawei. Was ist Jinx. Huawei? Huawei. Huawei. Ich sag ihm Huawei. Yes. Das ist geil, dass du dem so sagst. Normal. Kann Der Talon ist für mich auch der Talahun. Ja, das ist. Yes, Ja, für mich auch! Für mich auch! Geil! Ich sag auch gerne Talon. Wer hat mir letztes Mal ausgelacht wegen dem? Ich. Der Ja, Temo, siehst du jetzt? der Ich bin Timo nicht ist der allein. Temo. Der Das Temo. ist einfach Timo, Ich Alter. habe noch gesagt, für die Follow. Yes. Das ist jetzt mal fertig. Wer steht auf der Leitung? Yes. Es gibt blaue Ah, Hulk. Manox. Du stehst auf der Blaue Leitung. Ah, Blaue Hulk. Ich finde das geil, dass du einfach nur noch so kommunizierst. Muss ich sagen, ich finde das echt geil. Yes. Yes. Was bilde ich mit Tank? Mit Tank. Mi, Yes. Dings. AP. Warte, was bist du? Mit Tank baust du Tank. Ich bin der Manu, Nanu, Danu, Fanu, keine Ahnung. Uno, du spielst AP Tank. Nein, was für Tank? Hallo Alter. Tali. Full AP rein. Los. Full AP rein, ja, Welcome das lange. in. Der, Wie der geht's kann mit dir? dem Fressen. Full HP. Nicht Full HP, sondern Full AP. Ja, das war jetzt falsch. Damn. Egal. Damn, boy. Was, ich hocke auf so einem Yes. Ding. Ja, du hockst auf dem Scheißding. Geil. Gut und selber. Ja, mir geht's auch gut. Dankeschön. Jetzt ist schon fast wieder Yes. Zeit zum I love Ilaoi. I love myself. Yes. Also ich habe absolut My keine name Ahnung, was ich is mache. Ilaoi. Nur, dass ich es gesagt habe. Ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg, weg, weg. Ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg, weg, weg. Wee. Wer will von euch für mich mal gehen, das Raumschiff fertig? Nein, Leonie. Nein, sorry, aber nein! Ist gut. Ich bin in 3, 2, 1 nicht tot. Ich aber. Ja, ich gehe jetzt gleich an, weil ich gehe rein ohne Attack. Das ist schon wieder einfach ein neuer Champ, den ich absolut keine Ahnung habe. Also warte mal, der Gary spielt Olaf. Natürlich kommt er einer der schwierigsten Champs über, was es je gibt. AD ist. Ah, Jinx ist wieder auf Speed. Was ist AD schon wieder? Attack Damage. Natürlich nie nicht. Yes. Findest du unter Attack Damage? Ja, ich kann gar nicht bauen. Man, ich habe zu feste Handschmerzen, Schmutz. Ja, da kann ich dir leider wie so nicht abnehmen. So, ich kann mir jetzt kurz. Ich glaube, ich baue ihn schon von Anfang an falsch. Du baust noch gar nichts. Ja, das kommt noch dazu. Ah, Jinx wieder. Diese Jinx wird keine leichte sein. Diese Jinx Weil irgendwie, ist auf irgendwie wird mir Speed jetzt hier und alles schnell. empfohlen für Mana und Leben. What the fuck? Hä? Das ist eine Fähigkeit von ihr. Sie kann einen Doppelgänger schicken. Yes. Den anderen gestellt. Aber auf dem Stream Deck, gell? Ah, Mist. Yes. Yes. Ah, Mann. Hey, so das fucking Loch jedes Mal auf fucking neue Mal. Ich weiß nicht, wieso. Crazy. Ich könnte einfach zu viel stunnen. Yes. Weißt du, was soll ich dazu sagen? Nope. Mir eigentlich langsam egal, weil jetzt werden Heartsteel Stacks gebaut. Und nachher wird rasiert. 3 mm Schnitt oder was? Ja, Gebäude sanieren, Straßen reparieren und sowieso. Gebäude sanieren. Bruh. Ich habe eine Fliege unter meinem Tisch, wo mir. Ah, da gar nicht eigentlich. What the hell I'm doing? Ich bräuchte mal deine Hilfe. Also, Leonie, jetzt kann dir wie so nicht helfen. Aber ich kann dir gerne einmal helfen, so ist es nicht. What the hell? Okay. Trifft Das die kann mich ich. noch? Aber ja, ich kann sicher mal gerne helfen, auf jeden Fall. Können wir machen. Okay, ich habe meine Ulti und extra gedrückt. Hoppla. Ich wollte gerade sagen, du darfst im Fall auch aufladen, so ist es nicht. Ja, ich bin ein bisschen zu euphorisch gewesen mit meinen Fingern. Ja, das Es kann man wird jetzt Zeit verstehen, für wie man Kriti, Laui. Ist das für uns jetzt Zeit? Da dafür. Das wurde League ist einfach. Geil. Mit Es oder macht ohne Waffe. süchtig. Hassliebe. Sag ja. Hassliebe, was süchtig macht. Yes. Einfach nix. Es ist einfach schon wieder nicht mehr gesund, weißt du, was ich meine? Yes! Ich glaube, so unter meinem Yes. Tisch ist etwas anderes als eine Fliege, Mann. Gary, du darfst auch gerne noch Sachen kaufen im Fall. Wie? Du darfst auch noch zuerst gerne Sachen da kaufen. Im Item Shop, ja. Im Item Shop. Weil, sonst. Don't mind me, just watch it. Also immer wenn du gestorben bist, kannst du Sachen kaufen. Das ist bei Aram Mayhem so. Aber wieso sehen wir nur deine Cam? Weil, das ist ganz einfach. Yes. Mich gefragt, by the way. Wo kann ich Weil ich die falsche Szene eingestellt habe. Aha. Ah, du hast nicht mal das Spiel- Nein. Ah ja, gut. Nein. Merci, dass du mir's gesagt hast. Onkel Soko. Ich habe jetzt gemeint, es ist gemein gewesen, wieso sieht man Yes. das, so im Sinn von nur deine Cam und nicht alle anderen auch. Aha. Nein, siehst du, dass er bei mir geschrieben hat. Siehst du? Nee. Profil. Nein, das habe ich spät geschaut. My bad. Nanox ist voll bad. Hast du gehört, Nanox? Yes. Das Mikrofon ist down. Alter, ich Ich case noch. Yes. Kann irgendjemand bitte die Chicks Job. von Q? Wer hat mir den Kill geklaut? Oh nein, niemand hat mir den Kill geklaut. Hell yes. Also, hell. Aber ich gerade sagen. Nanox Team Part. Ich bin zwar gestorben, aber ich habe gekillt. Das ist alles, was zählt. Yes. Das fasst du auch an. Schlimm mit euch. Yes. Hello, I am Patrick. Yes. And this voice call sucks. Nope. Yes. Hey, echt schlimm. Echt schlimm. Oh nein. Aber Onkel. Nein, jetzt einfach Coco. Ich glaube, Nanox ist gar nicht Yes. so schlecht. Nein, Nanox ist nicht so schlecht. Er ist einfach ein bisschen still. Yes. Ey, das jetzt. Ich muss einfach auch gegen Lachen ab der Lache hier. Das ist einfach Das schlimm. ist insane. Lego Batman erklärt. Alter, ich checke meinen Champ nicht. Ich checke Yes. ihn so nicht. Du kannst mit der Er kommt Kugel ja kannst du Gegner anrollen. Dann kannst du auch healen mit Fressen. Okay, weil sobald ich die hure Eiskugel lala gehe, steuert er einfach in irgendeine Richtung und stresst mich. Yes. Kommen wir gerade wieder. Da bin ich gegen. Ah Mann, jetzt laufen die Scheiße. So. Leonie, bitte. Schade. Schade, schade. Ich bin jetzt so tot, tot, tot. Also. Run, little body, run. Ich bin jetzt von einem Minion getötet worden. Ha, geil. Yes. Crazy. Die Loni hat einen huren Ohrwurm. Hä? Ja. Ziemlich. Yes. Wow. Nein! Wow, whoopsie. Wow, man kennt es noch. Yes. Ich glaube, das wird asozial. Also meine Ult wird giga bombastisch. Ja, aber das wird asozial. Hast du schon mal ein Set mit Collector gesehen? Nein, aber ich han ein Jetzt Set gesehen, ich han ein Set gesehen mit Dings, mit dem, was du baust, das ist asozial, weil dem seine Kombi ist gottlos. Wegen dem Ich Damage. Ich weiß. Wenn nur das W richtig sitzt. Ja, ich habe jetzt nämlich fast alles auseinandergebümselt, aber die Sache ist halt einfach, ich bin wie so allein gewesen. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Nanox on live. Coco, danke für den Follow. Kuss, Kuss, Kuss. Nein, jetzt red ich. Ich hoffe es. Siehst Mach das wieder gut, was ich verkacke. Ja. Diego ist einfach so ein gottloser Champ. Yes. 5 vs 1, es ist so. Yes. No, ich werde so richtig gebümselt. Nein, die Kugel, es geht einfach wieder irgendwo her. Was ist mit dem Brennen gut? Die Jinx, Alter, die macht uns einfach zu viel Damage. Okay, der Gary hat Motivation gehabt. War stets bemüht. Ja. Ich drücke momentan einfach nur irgendetwas zu herausfinden, was ist. Mir geht es im Fall momentan genau gleich, weil ich absolut nicht klarkomme auf den Champ. Und dann plötzlich rollt er mit der Kugel irgendwo her. Also irgendetwas momentan. Schade. Aber ich muss Meine glaub, Vater kann fast Schneebahnen bauen. Ich muss jetzt Schade, Magic Alter. Resist bauen, ich habe 4000 Damage von der Gwen abbekommen. Alter, das ist nicht gut wenig. Yes. Ja, ich habe über 5000 austeilt. Hey Coco, wie geht's dir? Alles klar bei dir? Wie läuft's Militär? Wann bist du fertig? Margot, Ferien eine Woche. Willst du mir das erklären, bitte? Crazy, seit wann hat man im Militär Ferien? Seit wann baust du auf 0 AD? Was hat vorhin geheißen, so auf AD? AP! Wow! Ich habe AD verstanden. AP! Ja, ich habe extra nochmal gefragt. Ja, und ich habe dort gesagt, AP! AP, ja. Aber noch bis Ende Ich habe noch gefragt, Oktober. was das ist, dann hat es geheißen Angriffsschaden. Nein. Ja, du hast gefragt, was AD Hey, never end on the loose, Bro. Ich muss noch Respekt. Nein, ich hab gefragt, ich muss morgen wieder was das ist, arbeiten und am was morgen du gesagt Presi. Von meiner Nein, Diplomarbeit. hast du gesagt, Angriffsschaden. Ja, Ja, aber du musst AP bauen. bis Oktober ist insane. Ja, das musst du mir in dem Fall auch sagen, wenn ich schon frage. Aber das habe ich doch. Ah, Schön, Bro, wir müssen du einfach, hast wir müssen gesagt, einfach die Jinx down bekommen. Den Rest erledigen wir das schon. Yes. Du hast zuerst AP gesagt, dann habe ich gefragt, was das ist, dann Angriffsschaden. Bin ich wirklich Dann so bin ich davon ausgegangen, dass ich auf Angriffsschaden gehe. Bin ich dann so los gewesen? Ja. Oh shit. Und was ist jetzt das andere? AP. Ability Power. What the hell? Wieso Warte, ist das auf Magie. Cooldown gesehen? Magic. Nein, Kaufe Mann! jetzt Alles, was ich habe. Nein! Also auf wer muss ich gehen? Jinx und Nico. Die beiden müssen wir jetzt down sieht's schon bekommen. anders aus. Jetzt alles verkauft, was ich hatte. Alter! Alter! Da bin ich Im allein Fall, wenn du mit der vorne. Kugel, du kannst mit der Kugel kannst sie anfliegen, gell? Also anrollen. Das ist eigentlich so deine Main Engage. Okay. Die Kugel ist weh, das muss ich mir darum auch noch merken. Manchmal ist ein Problem mit dem, weißt du? Nur die Spitze. Dann bin ich stuck. Stuckt mich. Stark, Hawaii. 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 Kannst du gerade sagen, Geil. seit wann sind wir jetzt vom Handy in die Ferien? Ich habe mich nicht mal mehr können bewegen und einfach dead. D-A-D, D-A, egal, dead. T-O-T. Tot. Die Gwen, Alter, wie kann die so Damage machen? Crazy! Ja, 4400 Damage. Merci fürs Alter. Drei. That was crazy. Warte, ich komme Und zu trinken hole ich gerade noch. Warte jetzt mal, was, endlose Verzweiflung ist am besten. Wer hat Weil eigentlich ich vorher bin verzweifelt. gesagt, dass es asozial ist, was mein Bild da. Mel, vielen lieben Dank für deinen Raid. Kuss, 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 Dankeschön. Wir haben es. Please don't shoot. Und haben ihr Spass gehabt, ihr Arc Raiders. Schade. Wahnsinnig top. Das ist schön zu hören. Wir haben es auch funny gehabt heute Abend. Und jetzt lassen wir da oben ausklinken mit ein bisschen League of Legends. Ja. Für mich ist das Game halt Leben. That's crazy. Mal Sonntag am Morgen um 8 Uhr einfach nur noch League. Damit wir Hey. auch noch sind. Das ist das, was ich jetzt die ganze Zeit gemacht habe, als ich krank war. Wirklich? Das ist nicht gut, es ist nicht Crazy. gut gekommen. Ich bin von Gold abgestiegen auf Silber 3. Das Ja, ist gar gut, nicht das ist gut wirklich nicht gealtert. gut. Das Das ist ist wirklich nicht gut. That's crazy. Nice. Warum haben wir keinen gemeinsamen Stream? Haben wir doch. Oder? Ja. Yes. Irgendjemand ist nicht dabei. Yes. Wir sind nur das vierte drin. Ja, also ich bin drin. Wow. Nope. Also Wer bei ist mir da zeigt alles? er an. Irgendjemand ist rausgefallen. Nope. Hey Mel, danke für deinen Resub im 6. Monat. Dankeschön. Warte mal. Der gemeinsame Chat ist schon aktiv, aber man sieht es nicht. Aha, gemeinsamer Chat, also der gemeinsame Stream ist irgendwie, sagt sie, bei mir ist nicht drin. Also, gemeinsamer Stream ist drin, Wir sind eigentlich aktiv. Hier. aber der Chat ist nicht drin. Ja, irgendwie- der Gary hat es nicht aktiv und der Xerox hat es nicht aktiviert. Was? Der gemeinsame Chat. Aber ich finde es manchmal sehr gut. Aber hey, ich sehe Chucky seine und Chucky sieht meine, aber what the fuck? Ja, eben. Darum, Fuck, sie haben, what? die beiden Hände nicht aktiv. Darum. Crazy. Alter, woher kommt Ey, der ja, Damage? halb so wild. So, wer hat noch Eben, der Chat ist nicht zusammengelegt. Aha. Ja. Hey Didel, wie geht's? Wunderschöner Abend, alles klar. Genau. Aber ich will doch nur kuscheln kommen. Wer will kann kuscheln? Yes. Kuscheln. Ich will doch mit denen nur Kuscheln, kuscheln. kuscheln, kuscheln. Ich glaube, ich bin glaube ich noch nie beim Zocken so konzentriert gewesen wie heute. Crazy. Alles gut bei euch? Hey, ja, ich ey, habe wir schon haben lange nicht mehr mega, so viel mega Sorry, Spass red gehabt. Warte schon, so. Wir haben mega viel Spass gehabt mit dem Game, das wir vorhin gespielt haben. Und jetzt tun wir noch eine Runde League machen. Und dann heisst es ab ins Bettli. Und bei dir? Ich habe gesehen, bei dir läuft Tippspiel recht gut. Ist recht gut dabei. Sobald du den Überblick nicht mehr hast, dann wird es erst richtig lustig. Leonie hat wirklich. Die hat die Platte drin. Aerox, bist du geraided worden? Ja, vorig. Hello Raiders! Ich hab, dass man Hallo gesagt hat. Hello. Ah ja, hello. Ja. Das Match ist so Boah, für die gar nicht. Gwen! 10.000 Nein, Damage! Das Match Ich bin voll kacke. Hey, Mel, der Gary auch. Aber hey, jeder fährt mal irgendwo an. Ja. Du bist gut genug! Genau, das ist so geil So fühle ich gewesen. mich jetzt gerade auch. Mit Wieso? Ich weiss immer nicht, von wo das kommt, das mit dem "Du bist gut Das ist, genug". glaub ich, ein Insider bei der Mauro, Ja, glaub's. das ist ja jetzt in Amerika so Nope. nope. Viral gegangen, das Lied. Ja. Was, "Du bist gut genug" in Amerika viral Ja, gegangen? das ist jetzt in Yes. Amerika real gegangen. The fuck? Okay, Darum das ist machen echt jetzt alle sich crazy. eigentlich drüber lustig. Das ist echt crazy. Weißt du, was auch noch crazy ist? Ich habe beim letzten Tag vergessen, Items zu kaufen. Geil. Weißt du, was ist auch crazy? Ich habe knapp 10.000 KP. Ich habe 7.500. Wie Oh. hast du 10? Aha, wegen Heartsteel. Yes. Sheesh! Oh. Jetzt ist es vorbei. Ein ist weh von dir. Ich Nein, weiß. das Lied ist von TikTok. Aha, das "Gut genug" Lied ist von TikTok, okay. Oh Gott. Vor allem, wenn ein Jinx zweimal auf mich reinbildet, die so. Gut genug. Gell? Froh habe ich das Lied noch nie gehört mit "Du bist gut genug". Du Ah, bist gut genug. Gut genug. Du bist gut genug! Ah, Du bist gut geil, genug! Du bist gut genug! Habe ich da jetzt grad aus Versehen zwei Trends Yes. kombiniert? Also nein, die Leonie schreibt da gerne "gut genug". Du bist gut genug! Ja, ich bin Ich instant kann wieder nicht. tot. Auch. Hey, bin ich Ah, yes. der Einzige, der das nicht gesehen. Warte mal, warte mal, warte mal. Sehr schön, aktiviere deine Ult. Die musst im Fall, wenn es geht, musst du deine Ult deaktivieren und zünden, wenn es genug lang drin gewesen bist. Ah, muss es ja wie laden. Welches ist die Ult von diesen vielen, die ich da unten aufleuchten habe? R. Okay. Rrr. Gut. R, R, R. Wir brauchen dich, Seth. Frisch. Ja, ich bin der am Studieren, wieso Du der bist Scheiß immer noch nicht genug. funktioniert. Ja. Also, Lol. ich bin Tschüss. tot. Ja, das ist schon mal Halt, krass. stopp! Entschuldigung. Yes. Da ist der Kuschelverein. Bitte einmal kurz vorbeikommen. Ich gehe schon wieder aus Reaktion in den scheiß Teleporter, Mann. Ist voll okay, Bro. Du bist gut genug! Gibst mir so 2 Sekunden. Ich mache ab 11% Max Health sind sie execute. Ist ja nicht so, dass ich irgendwie sonst schon 3 Millionen Damage mache. Ich habe einen Double Kill gemacht. Hell yes. Hell yes. Yes! Yes. Double Kill. What the fuck, ey? Ich habe einfach keine Chance! Die scheiß Gwen, das ist crazy! Ich muss mir einfach stunnen irgendwie können. Es ist jetzt Gwen, was das Problem ist. Ja, ich brauche zuerst mal wieder Leben. Nachher Ja, kann ich seh's. Oh mein Gott. Erst Ich dann gehe wieder. schlafen. Hey Mel, gute Nacht. Danke für den Raid. Vielen lieben Dank. Schlaf gut. Man hört sich. Jetzt Sehr noch. stark. Oh, das ist einfach. Crazy, jetzt bist du Huawei. Jetzt mit Huawei teleportierst du Draven nach Hawaii. Oh, okay, machst halt Jinx fertig. Was? What's going on here? Aloha, hey, aloha, ho. Ich weiß nicht, was ihr habt. Ich habe nur 10.000. 10.000 HP. Ich habe 8,5. Ist okay. Ich mache auch nur 3,5% zusätzliche. Also ich habe vier Kills mit einem Champ, den ich noch nie habe gespielt. Ich auch. bin Ich happy. empfehle euch auch das 3,5% mehr. Null Kills. Aber das Crazy ist, die Gwen macht mir so Schaden, haut die mir rein, obwohl ich so fest auf Magic Resist Sie ist am Bauen Tankkiller. bin. Das ist absoluter Schaden. Nein, bei mir Aber wird ich das kann dir Magical ganz Damage klar angezeigt. Ja, und einerseits Magic Damage, andererseits ist es halt auch absoluter Damage. I'm ist jetzt stuck. weg. Ich habe sie kurz einmal angehustet. Ups. Oh, ich mache ja gar keinen Schaden beim Tower. Ja, mit Fähigkeiten machst du halt keinen. Nein, beim Dreischlagen. Soll ich gerade reinschlagen? Keine Fähigkeit auf den Hawaii, du bist gut genug! Oh. Der Huawei will's wissen. Die Kugel musst du einfach auf ihn können zielen, dann ist GG. Ja, ich tu gang blöd zielen, sag ich mal so. Oh Mann, ich kann noch einen Heartsteel Stack. Ich habe nur angeschaut, sorry. Oh. Ich habe ja nur 3000 Stacks. Ja, ich bin stuck und jedes Mal, wenn ich stuck bin, bin ich nachher straight tot. Du bist gut genug. Jetzt habe ich einen Ohrwurm wieder wegen dem Hurenlied. Scheiße, jetzt hat mich Jinx. Es ist einfach geisteskrank. Es ist einfach geisteskrank, der Damage. Ja, die Ult hat mir jetzt wie so nicht gejuckt. Tschüss. Du bist gut genug. Ja. Alter, ich bin erst bei 9000 Damage. Deine Regeneration ist insane. GG. GG, guys. GG. Geil. Ist doch nur ein bisschen asozial geworden. Ja, nur ein bisschen. Ganz schön. Yes. Oh shit! Mel, danke für die 30 Biddies. Ich habe das erst jetzt gesehen. Und ja. Merci vielmals fürs Beweis. Alter, Gwen hat am meisten Damage gehabt. Crazy. So, guys, ich hab gar nicht geliefert. Aber für mich ist es gewesen, da war Ey, meine wir können letzte gerne mal ein Runde. Flex spielen oder so, Mann, wenn wir fünf Leute auftreiben. Also, wer ist alles dabei? Also nicht heute. Also ich sage, nicht wenn es jetzt. morgen wäre, wäre ich morgen dabei. Gary, du musst zuerst Level 30 werden, genau das ist das Problem. Okay. Ja. Dann weiss Bei ich, was ich zu tun was? habe. Was ist ein Flex? Flex ist Flex fünf, Q. Ranked. Aha, ich bin noch nicht mal Level 30. Ich habe ja einen zweiten Account, wo ich für meine A bis Z Challenge habe. Dort habe ich für Level 30 etwa 130 Stunden gebraucht. Chillig. Scheiße. Oh, das Saftladen da. Ja. Immer. Aber ich habe halt gern Saft, vor allem Äpfelsaft. Oh! Warte mal, Chill. warte mal. Weißt du, jetzt ist der Gary im Chat drin. Ich komme so. Ja. Es läuft super. So, Leute von heute, ich tue mich verabschieden. Aber ich bin Yes. Hallo, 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 hallo. Ich mich hallo, auch. Hallo, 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 hallo. Ich wünsche euch noch einen ganz schönen Abend und man hört sich gleich wieder, würde ich sagen. Hey, Yes. auf jeden Fall ist geil gewesen. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Richtig geil gewesen. Yes. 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 Also, ich bin schon in die andere Runde Geo Bingo. Let's go in Geo Bingo. Ich noch wollen. Ja, es ist ja. Etwas habe ich noch Ridu? wollen droppen hier Yes. Ja. Ich weiß in was. dem. I love you. Tschüss. Merci sehr, für die Wow. Bleiben wir gleich hier im Shaggy, Channel, bleibst oder? du noch? Ja, wir gehen. Ich zu bleibe schön. noch. Gut. Chat. In dem Fall, Was? ciao zusammen. Yes. Salut, schönen Abend. Guten Salut. Abend. Ciao zusammen. Ja, die, die gehen, ciao zusammen. Chat, wir raiden jetzt den Shaggy. Ich muss ins Bett. Morgen wichtige Präsentation. Morgen kein Stream. Morgen muss ich nämlich zelebrieren. 3 Jahre Weiterbildung, die wir durch haben. Es war mir eine Freude für heute. Vielen lieben Dank. Nächstes Mal geht es wieder weiter mit der A bis Z Challenge. Und ja, es hat mega Spaß gemacht. Nochmal Kuss an Lisi und Parzi für das Organisieren. Und danke vielmals für die Raids, für den Resub. Ich wünsche euch was. Lasst ein bisschen Liebe da für Shaggy. Wir sehen uns. Ciao, ciao.